Bevor wir anfangen zu singen, möchte ich, weil wir im Koreanischen singen, werden wir die Texte im Deutschen vorlesen. Texte, die meine Schwester gestern Abend übersetzt hat. Der Titel ist Der Weg meines Lebens. Und meine Augen werden fältiger, auch mehr Tränen denn zuvor. Kleinen Augenblick, nur ein Weilchen Zeit, nun stehe ich hier bei dir, lieber Gott. Es gab viele schmerzliche Tage, wie auch viele glückliche Momente. Rückblick des Lebens, Rückblick des Lebens. Alles habe ich dir zu verdanken, Gott. Bisherige Wege meines Lebens, alles habe ich dir zu verdanken, Gott. Du hast mich den Weg meines Lebens geleitet, bis zu Ende meines Lebens. Alles vertraue dir, lieber Gott. All mein Leben, bis es zu Ende geht. Halte mich, lieber Gott. So, die Texte wiederholen sich. 모두
마치는 날까지 나의 모든 삶 마치는 날까지 찬양 감사합니다. Danke fürs Lobgesang. 오늘 몇 시까지 하는 거죠? Für wie viel Stunde ist die Predigt geplant? 12시 반까지인가요? Wahrscheinlich bis halb 1 1시까지인가요? 12시 반인가요? oder bis 13 Uhr. 12시 반 조금 넘어도 반에 끝나면 좋고 조금 더 늦어도 괜찮죠? Klar, ich werde Jokum da. Mühe geben, pünktlich 혹시나 Schluss zu machen, 모르니까. aber wenn 예. es ein bisschen überzogen wird, habt bitte Verständnis. 예, 같이 잠깐 Lass uns 기도하시겠습니다. gemeinsam beten. 하나님 아버지 감사합니다. Lieber Gott, unser Vater, wir danken dir. 오늘 주일을 맞이해서 같이 한 자리에 모이게 해주신 것 감사합니다. Heute ist der Sonntag, darum sind wir zusammengekommen. Wir danken dir. 이 시간 주 성령께서 함께해 주옵소서. Bitte sei der Heilige Geist bei uns in dieser Stunde. 우리가 이 세상에서 풍성한 결실의 삶이 되도록 도와주옵소서. Wir wollen viel Früchte bringen in dieser Erde. 주님께 다 귀하게 쓰임 받는 사람이 되도록 도와주옵소서. Wir wollen alle für dich gebraucht werden, Herr. 예, 독일 전역에 주의 복음이 더 활발하게 증거되도록 역사해 주옵소서. Wir wollen, dass dein Evangelium in ganzen Deutschland weit verbreitet wird. 말씀을 증거하는 사람, 듣는 모든 사람들의 마음을 붙잡아 주옵소서. Bitte halte das Herz von jedem einzelnen Zuhörer fest. 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Wir haben im Namen Jesus Christus gebetet. 아멘. Amen. 예, 우리 전도서 11장 찾겠습니다. Prediger Kapitel 11 schlagen wir auf. 예, 길지만 1절부터 끝절까지 한번 읽어주시죠. Es ist zwar lang, aber ich werde es vorlesen. 11장입니다. Kapitel 11 ist es. Sende dein Brot übers Wasser, so wirst du es nach langer Zeit wiederfinden. Verteile es an 7 und an 8, denn du weißt nicht, was Schlimmes auf Erden geschehen wird. Denn die Wolken mit Regen erfüllt sind, so ergießen sie sich auf die Erde. Und wenn ein Baum fällt, ob nach Süden oder nach Norden, an dem Ort, wo der Baum fällt, da bleibt er liegen. Wer auf den Wind achtet, der sät nicht, und wer auf die Wolken sieht, der erntet nicht. Gleich wie du nicht weißt, was der Weg des Windes ist, noch wie die Gebeine im Bauch der Schwangeren verbreitet werden, so kennst du auch das Werk Gottes nicht, der alles wirkt. Am Morgen seh dein Same und am Abend lass deine Hand nicht ruhen, denn du weißt nicht, ob dies oder jenes gedeihen wird oder ob beides zugleich gut wird. Süß ist das Licht und gut ist für die Augen, die Sonne zu sehen. Denn wenn der Mensch auch viele Jahre lebt, so soll er sich in ihnen allen freuen und soll an die Tage der Finsternis denken, dass es viele sein werden. Alles, was kommt, ist Nichtigkeit. Freu dich nur in deiner Jugend, junger Mann, und lass dein Herz fröhlich sein. In den Tagen deines Jugendalters wandle in den Wegen deines Herzens und nach dem, was deine Augen sehen. Doch sollst du dabei wissen, dass dir Gott über dies alles ein Urteil sprechen wird. Entferne den Unmut aus dem Herzen und halte das Übel von deinem Leib fern, denn Jugend und dunkles Haar sind nichtig. 예. 우리가 지금 전도서를 계속 배우고 있습니다. Wir setzen fort mit dem Buch Predigern. 오늘은 전도서 11장을 같이 좀 배워보겠습니다. Und heute wollen wir gemeinsam über das Kapitel 11 nachdenken. 전도서는 솔로몬이 기록을 했습니다. Das Buch Prediger wurde geschrieben von Salomo. 세상에서 제일 지혜로운 사람 하면 누굽니까? Wer ist der weiseste Mann auf dieser Welt? 예, 솔로몬이라고 할 수 있습니다. Wahrscheinlich der Salomo.
그리고 이제 이 전도서도 성령의 감동으로 기록이 된 겁니다. Und das Buch Prediger wurde ja auch durch den Heiligen Geist geschrieben worden. 그래서 전도 11장을 배우면은 우리 신앙생활을 어떻게 해야 할지를 알 수 있습니다. Deswegen, wenn wir im Kapitel 11 nachlesen, dann wissen wir, wie wir unser Glaubensleben führen sollen. 자, 여기 이제 11장 이제 내용 속에 먼저 8절부터 한번 봅시다. 8절에 Kapitel 11 ab Vers 8. 8절에 사람이 여러 해를 살면 항상 즐거워할지로다라고 했습니다. Denn wenn der Mensch auch viele Jahre lebt, so soll er sich in ihnen allen freuen. 자, 하나님이 만든 세상에서 하나님에 의해 지원받고 생을 살아가기 때문에 긍정적인 마음 가지고 살으라는 겁니다. Also wir sind ja erschaffen worden von Gott und die Welt ist auch erschaffen worden von Gott. Deswegen sollen wir mit positiver Einstellung leben. 즐거운 마음을 가지고 살아야 되지만은 여기에 캄캄한 날이 많을 것이라고 했습니다. Klar, wir müssen mit positiver Einstellung leben, aber hier steht ja, aber es gibt viele Tage der Finsternis. 그러니까 캄캄한 날이 있다고 하지 않고 많다고 했죠. Also er hat ja hier nicht gesagt, es wird einen finsteren Tag geben, sondern es gibt viele finstere Tage. 세상에 태어나서 이제 죽음 건너갈 때까지 즐거운 마음으로는 살아야 되지만은 인생에서 캄캄한 날들은 많이 찾아올 거라고 말씀하신 겁니다. Von dem Tag an, wo wir geboren werden, klar, wir werden ja auch fröhliche Tage haben, aber auch viele dunkle Tage. 자, 그날을 생각할지로다. Aber dann sollen wir gedenken. 이게 캄캄한 날이 없다고 하면 좋은데 있다고 돼 있잖아요. Wäre schön, wenn hier geschrieben stehen würde, es gibt gar keine dunkle Tage, aber es steht hier, es gibt es. 예. 자, 이제 이 캄캄한 날이 많다고 했을 때 이 캄캄한 날이 어떤 것을 가리킬까요? Aber was sind mit den Tagen der Finsternis gemeint? 자, 먼저 여기 캄캄한 날은 첫 번째는 일단 우리가 노년기를 생각할 수 있습니다. Also wir können ja diese finstere Tage so verstehen wie die Tage des hohen Alters. 왜냐하면 10절에 보면은 그런 정 근심으로 내 마음에 떠나게 하며 악으로 내 몸에서 물러가게 하라. 어릴 때와 청년의 때가 다 헛되니라 하는 말씀이죠. Denn Vers 10 sagt ja, entferne den Unmut aus deinem Herzen und halte das Übel von deinem Leib fern, denn Jugend und dunkles Haar sind nichtig. 그 청년의 때가 이게 원래 히브리 원어에는 새벽입니다. 새벽 때입니다. Also die Jugendzeit ist ja wieder Frühmorgen im Hebräischen. 그러니까 청년 때는 새벽 때고 이제 노년기는 캄캄한 밤입니다. 그러니까 청년 때는 새벽이고 노년기는 밤을 가리키는 거예요. Also Jugendzeit symbolisiert ja wieder Frühmorgen und die Tage des hohen Alters, sie symbolisieren auch dunkle Nacht. 그래서 12장 1절 2절에 보면은 너는 청년의 때 곧 곤고한 날이 이르기 전 나는 아무 낙이 없다고 할례가 가기 전에 너의 창조자를 기억하라. 해와 빛과 달과 별들이 어둡기 전에 비 뒤에 구름이 다시 일어나기 전에 그리하라고 했습니다. Deswegen im Kapitel 12, Vers 1 und 2 steht, und gedenke an deinen Schöpfer in den Tagen deiner Jugend, ehe die bösen Tage kommen und die Jahre herannahmen, von denen du sagen wirst, sie gefallen mir nicht, ehe die Sonne und das Licht neben Mond und die Sterne sich verfinstern und die Wolken nach dem Regen wiederkehren. 자, 청년의 때, 젊을 때 너를 만드신 창조주를 빨리 기억하라는 겁니다. Und hier steht ja, in der Jugendzeit, wo du noch jung bist, da musst du an deinen Gott gedenken. 곤고한 날이 오기 전에, 곤란하고 괴로운 날이 되기 전에, Denn es sollen ja irgendwann mal böse Tage kommen. 그래서 나는 아무 낙도 없구나 할 해가 되기 전에, Und bevor du sagen wirst, sie gefallen mir gar nichts. 젊은 사람은 재밌는 게 많죠. Also für junge Leute, es gibt ja viele Sachen, was ihnen Spaß macht. 근데 노년기가 되면 재밌는 것이 별로 적어집니다. Aber wenn man alt genug ist, dann hat man keinen Spaß. 맛있는 걸 먹어도 별로 맛있는지도 몰라요. Auch wenn man was Leckeres Essen halt zu sich nimmt 좋은 경치 봐도 그게 그렇고, und auch schöne Landschaft sieht 텔레비전 봐도 그렇고, und 영화 auch 봐도 wenn man 그렇고, Fern sieht oder irgendeinen Film sieht. 재밌는 게 별로 Es 없어집니다. gibt nicht so vieles, was ihm mehr Spaß machen 그 würde. 나이가 너무 들면 죄 짓고 싶어도 죄질 힘도 없어. Und wenn man alt genug ist, auch wenn man sündigen möchte, kann man es nicht machen. 그럼 wegen 나이 der 들면 Kraft. 이제 뭐가 재밌어지느냐? Was macht dann Spaß, wenn man alt 그래도 ist? 가족 만나는 게 즐거운 거예요. Wenn man seine Familie trifft, 손자 손주 보면 더 재밌고. wenn man sein Enkelkind sieht. 그런데 너무 길게 있는 건 싫고 Aber vielleicht nicht zu sehr lange mit dem Enkelkind 적당한 데 zusammen. 가면 더 좋아. Und wenn das Enkelkind für kurze Zeit da 오면 ist, 좋고 wieder nach Hause 오면 geht, 좋고 갈 때는 더 좋고. dann freuen sie sich mehr. Also die
그러니까 이제 이렇게 노년기가 오는데요. 나는 아무 낙이 없구나. 할례가 되기 전에 빨리 너를 만드신 창조주를 기억해라. Also bevor du sehr alt wirst und sagen wirst, ich gefalle mir gar nichts, davor musst du deinen Gott treffen. 해와 빛과 달과 별들이 밝을 때가 바로 청춘 시절입니다. Ehe die Sonne, das Licht, der Mond, sie hell leuchten, das ist ja die Jugendzeit. 그래서 이제 젊은 시절은 해가 떠오르는 시기입니다. Das heißt, junge Tage, die sind ja wieder Sonnenaufgang. 그래서 이제 맑은 날이 좋은 날이 많잖아요. Und es gibt ja viele sonnige Tage. 한 번 들으면 잘 잊어먹지도 않고. Wenn man einmal es gehört hat, dann vergisst man es nicht. 그냥 몸을 무리해도 그 다음 날 자고는 빨리빨리 회복이 됩니다. Auch wenn man sich körperlich sehr viel anstrengend Sachen macht. 그런데 이제 노년기가 되면은 해와 빛과 달과 별들이 어둡게 되는 것처럼 모든 것이 캄캄하게 됩니다. Ist man gesund, aber wenn man älter wird, dann die werden ja alles verfinstern wie der Mond und wie die Sterne. 비 뒤에 구름이 다시 일어난다는 것은 맑은 날이 오는가 싶은데 먹구름이 끼는 것처럼 점점 안 좋아지는 걸 말하는 거예요. Also die Wolken nach dem Regen wiederkehren, das bedeutet, man denkt, okay, jetzt ist der sonnige Tag, aber da kommen die dunklen Wolken wieder. 그래서 노년기가 되면은 일단 모든 게 자꾸 어두워지기 때문에 기억력이 뚝 떨어져 버려요. Daher, also wenn man alt wird, alles wird dunkel, bedeutet Gedächtnis wird ja auch dunkler. 그 안경 쓰고도 안경 찾고 있고 Und man hat ja seine Brille an seine Nase tragen, 열쇠 aber 들고도 열쇠 찾고 man 있고. sucht trotzdem Brille. Und auch Schlüssel auch genauso, wenn man in 그래서 seiner 이제 Hand hält. 계단 중간쯤에 섰습니다. 앉았습니다. Und also denken wir mal, einer 힘들어서 ist 앉았어요. in der Mitte einer Treppe, beim Treppe hochgehen. 이제 가야지 하고 이제 섰습니다. Und man wollte wieder aufstehen. Ich muss mich doch 근데 지금 내가 aufmachen. 올라가다 서는 거야. 내가 올라가다가 쉬는 거야. 내려가다 쉬는 거야. 여기 Und 헷갈립니다. dabei vergisst man, warte, ist es beim Treppe hochgehen oder bin ich gerade beim Treppe runtergehen? 그리고 비 뒤에 구름이 다시 일어난다고 했죠. Und hier steht ja auch, also die Wolken nach dem Regen. 그래서 이제 몸이 좀 회복되는가 싶으면 또 다른 병이 또 옵니다. Und das bedeutet, wenn man denkt, oh, ich bin jetzt endlich geheilt von einer Krankheit, da kommt die andere 그 Krankheit. 나이가 들어가면 이제 약 숫자가 자꾸 늘어나는 Und 거예요. deswegen, wenn man älter wird, dann gibt es ja auch viele Anzahl von Medikamenten. 인생은 좋았다가 안 좋아지는 겁니다. Und das Leben ist ja immer so, fängt erstmal gut an, wird aber immer schlechter. 자, 캄캄한 날이 올 것이다. Es werden dunkle Tage kommen. 젊은 사람들 너무 좋아하지 말아야 됩니다. 노년기는 반드시 오는 겁니다. Daher, die jüngeren Menschen, die dürfen sich auch nicht zu viel freuen, weil ihr werdet ja auch irgendwann alt. 자, 이거 한번 봐봐요. 이게. Schauen wir es zusammen. 이렇게 늙어가는 거예요. So wird man alt. 맞죠? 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 Stimmt's? 이렇게. 이거 보셨을 겁니다. 이렇게 So 늙어간다. wunderschön sah sie aus. 신기하죠? 이렇게 늙어가잖아요. Ist ja auch wunderbar, wie man so älter wird. 그런데 태어난 이상은 늙어질 수밖에 없어요. 이게 프로그램이 딱 돼 있는 Und 겁니다. das ist ja auch ein Gesetz. Also einmal wird man geboren und man wird immer älter. 그러니까 사람은 야 내가 죽음 건너갈 때 어떻게 될 거냐 이걸 항상 생각을 하고 기억을 해야 되는 겁니다. Und daher muss der Mensch immer daran denken, was passiert nach dem Tod? 성경에서는 캄캄한 날이 많이 있다고 했습니다. Und die Bibel sagt ja, es gibt ja die Tage der Finsternisse und 먼저 viele. 이게 노년기는 캄캄한 날이라고 할 수 있는 Ich 거예요. habe ja gesagt, also im Alter, also im hohen Alter verbringt man gerade seine finstere Tage. 자, 예수님이 죽으시고 부활하신 이후 지금 우리가 은혜 시대에 살고 있습니다. Und Jesus, nachdem er gestorben ist, wieder auferstanden ist, wir leben gerade im Zeitalter der Gnade. 고린도전서 6장에 말씀하시기를 보라 지금은 은혜 받을 만한 때요 보라 지금은 구원의 날이라고 했습니다. Im 1. Buch Korinther Kapitel 6 steht ja, siehe, jetzt ist die Zeit der Gnade, wo man Errettung bekommen kann. 근데 이 은혜 시대가
시대가 끝나면 7년 혼란 시대가 옵니다. Aber wenn diese Gnadezeit zu Ende geht, dann kommt die 7 Jahre Trübsalzeit. 그 7년 혼란은 성경에서 캄캄한 날이라고 계속 강조하고 있잖아요. Und die Bibel betont ja immer wieder, die 7-jährige Trübsal ist ja eine dunkle 이 Zeit. 은혜 시대에 구원받지 못하고 혼란 속에 들어간 사람은 캄캄함밖에 남은 것이면서 아무 소망이 없습니다. Wenn man in der Gnadezeit nicht errettet werden kann und dann kommt man ja in die dunklere Zeit, da hat man gar keine Hoffnung mehr. 예수님이 마태복음 24장 14절에서 이 천국 복음이 모든 민족에게 증거되기 위하여 온 세상에 전파되리니 그제야 끝이 오리라. Und Jesus hat ja in Matthäus Kapitel 24, Vers 14 gesagt, damit das ganze Evangelium auf der ganzen Welt verbreitet wird. Bis dahin, also bis zu dem Zeitpunkt wird der Jesus wiederkommen. 성경이 몇 가지 말로 번역된 줄 아시죠? Sie wissen, in wie vielen Sprachen die Bibel übersetzt worden ist, oder? 3610개입니다. Es ist ja 3610 Sprachen, 하나도 안 놀라지네. aber sie wundern sich nicht drüber. 그러니까 3610개면 얼마나 많은 거예요. Also in 3610 Sprachen, in so vielen Sprachen ist sie übersetzt worden. 복음이 전 세계에 전파되면 끝이 온다고 했습니다. Und in der Bibel steht ja, wenn das Evangelium bis an das Ende der Erde verkündet ist, dann kommt das Ende. 그래서 7년 혼란은 캄캄한 날이 되는 겁니다. Also deswegen, 7-jährige Trübsalzeit ist dunkle Zeit. 근데 그보다 이제 더 무서운 곳이 남아 있습니다. Aber es gibt ja noch etwas, wovor wir Angst haben sollen. 죽음 뒤에 진짜 캄캄한 것이 준비되잖아요. 지옥은 캄캄한 곳이라고 성경에 말하고 있잖아요. Denn nach dem Tod gibt es etwas, was noch dunkler ist, das ist ja die Hölle. 여기에 우리 이제 이거 아마 아실 겁니다. 여기에 단테가 쓴 신곡 아시지 않습니까? Vielleicht wissen wir, das ist ja göttliche Komödie von Dante. 근데 이제 딱 이렇게 지옥문 딱 들어가는 순간에 그 앞에 여기에 들어오는 자는 모든 희망을 버려라 이렇게 써 있다고 하잖아요. Und wenn man vor der Tür der Hölle steht, dann sollte man all seine Hoffnung werfen. 그러니까 죽음을 딱 건너가서 이제 지옥이 왜 무섭냐면 한 번 들어가면 절대 나올 수가 없는 거예요. Also wenn man dem Tod konfrontiert und vor der Hölle steht, wieso sollte man Angst haben? Weil man nie wieder daraus rauskommen kann. 성경은 캄캄한 곳이라고 지옥은 캄캄한 곳이라고 계속 얘기를 하고 있습니다. Und die Bibel betont ja immer wieder, Hölle ist ein dunkler Ort. 자, 천국은 하나님과 영원히 같이 사는 곳이잖아요. Himmelreich ist ja ein Ort, wo man seine Ewigkeit mit Gott verbringt. 그럼 하나님과 함께 영원히 산다는 뜻이 뭐예요? Mit Gott ewig zu leben, was bedeutet es? 하나님은 본질이 사랑이잖아요. Gott, also er besteht ja aus Liebe. 하나님과 함께 영원히 산다는 것은 사랑이 충만한 세계 속에 영원히 산다는 뜻입니다. Also da seine Natur Liebe ist, wenn man mit Gott zusammen wohnt, heißt das, man wohnt mit Liebe zusammen. 그 어머니들에게 자녀 사랑하는 마음을 넣어주신 분이 하나님이십니다. Denn Gott ist ja derjenige, der die Liebe in alle Mütter hineingehaucht hat. 뭐든지 줄 수 있는 사람은 더 많이 가지고 있는 거예요. Er kann ja alles geben, also er hat ja noch mehr als wir Menschen. 지구상의 각각의 어머니에게 자녀 사랑하는 마음을 주신 분은 사랑으로 충만한 분인 게 확실한 겁니다. Also Gott ist ja derjenige, der jede Mutter auf der Erde die Liebe des Kindes gegeben hat. Das heißt, er ist ja voller Liebe selbst. 제가요 그 서울 교회 이제 근무할 때 서울 교회 이제 오랫동안 있었는데 근무할 때 수족관에 여러 종류의 조그마한 물고기들이 있었습니다. Und als ich in Seoul-Gemeinde gearbeitet habe, da war ein Aquarium und da waren auch viele verschiedene Fische. 그런데 그 물고기 중에 그 한 부류의 물고기가 이제 이 알을 부화시킨 거예요. Und ein so Typ von Fisch, er hat ja gerade sein Eier gelegt. 그런데 와 이게 새끼를 이제 알이 이제 부화돼 나오니까 어미들이 굉장히 싸나워집니다. Und die Fische schlüpfen aus dem Ei und dann fingen die Mutter an, sehr aggressiv zu sein. 그 다른 물고기들을 절대 접근 못하게 막습니다. Und sie tun alles dafür, damit andere Fische ihre eigene Ei nicht herannahen. 근데 새끼 세 마리가 위험한 곳으로 샥 갔어요. 다른 물고기 많은 쪽으로 샥 달려갑니다. Es gab 3 Babyfische und die gingen an einem sehr gefährlichen Ort, wo andere Fische da sind. 그러니까 어미 물고기가 쏜사같이 따라가면서 탁탁탁 물어버리는데 세 마리를 다 집어 먹는 거예요. Und der Mutterfisch, er wollte sie wollte ja ihre Kinder fangen und sie hat angefangen, eins nach dem anderen mit dem Mund zu fangen. 제가 그래서 저거 봐라 자기 새끼 먹네. Und ich dachte, oh, dieser Mutterfisch, sie frisst ja gerade seine Kinder. 근데 아니었습니다. 쫙 오더니만 Nee, das war nicht, sondern sie kam 여기
후미진 곳, 안전한 곳에 딱 와서는 후 부는데 세 마리 다 나오는 거죠. Und sie war an einem einsamen Ort oder versteckten Ort und dann hat sie ausgepustet und dann hat man wieder ihre Kinder gesehen. 저 그걸 보면서 저 뭐야 저게? Ich dachte, was ist das? 야, 저 조그마한 물고기에게 그 새끼 사랑하는 마음을 넣어주신 분이 하나님이시잖아요. In diesem winzigen Fisch also hat Gott auch die Liebe hineingehaucht. 자, 모든 짐승들도 자기 새끼는 사랑합니다. Auch alle Tiere, sie lieben ihre eigenen Kinder. 그런 마음을 하나님이 넣어주신 거예요. Und dieser Natur kommt ja aus Gott. 자, 하나님 천국은 사랑으로 꽉 차 있는 세계입니다. Und Himmelreich ist voller Liebe, 근데 지옥은 하나님과 분리잖아요. aber Hölle bedeutet ja also getrennt zu sein 그 von Gott. 하나님과 분리는 사랑이 전혀 없는 세계 속에 가는 거예요. Getrennt zu sein von Gott bedeutet, man landet an einem Ort, wo es gar keine Liebe zu finden ist. 하나님은 빛이십니다. Gott ist das Licht. 그 하나님과의 분리는 빛이 하나도 없는 어둠의 세계인 거예요. Getrennt zu sein von Gott bedeutet ja, von Licht getrennt zu sein. Also man landet an einem dunklen Ort. 하나님은 진선미로 충만하신 분입니다. Und Gott- 참됨과 선함과 아름다움으로 충만하신 분이잖아요. Gott ist voller Schönheit, voller Wahrheit, voller Weisheit. 우리가 미인 선발 대회 할 때 진선미는 이 어림도 없는 소리입니다. 그걸 하나님께 속한 거예요. Und manche machen ja Wettbewerb, wer die Schönste sei, aber die Schönheit gehört ja eigentlich zu Gott. 그 인간이 범죄에서 추하고 억울이 한 게 생긴 거라고요. Und es ist so, dass der Mensch versündigt hat, deswegen gibt es ja Übelkeit. 그 하나님 계신 세계 속에 산다는 것은 진선미가 가득한 세계 속에 정말 가장 아름다운 세계 속에 사는 걸 바라는 거예요. Und dass man mit Gott zusammenlebt, bedeutet, man lebt an einem Ort, wo es voller Wahrheit, Weisheit und Schönheit ist. 하나님과 분리되는 지옥 간다는 것은 가장 흉측한 모습으로 부활돼서 흉측한 세계 속에 사는 걸 가리키는 Und 겁니다. von Gott getrennt zu sein, die Hölle zu fahren, bedeutet, man lebt in einer hässlichsten Form seiner Ewigkeit. 하나님은 기쁨으로 충만하신 Gott 분입니다. ist ja voller Freude. 그 지극한 즐거움의 하나님이라고 성경이 말하고 있잖아요. Und die Bibel sagt ja, Gott ist der fröhliche Gott, der voll von Freude ist. 천국은 즐거움의 세계입니다. Daher sage ich, Himmelreich ist das Reich mit Freude. 즐거움이라는 걸 만들어 놓으신 분이 하나님이셔요. Gott ist ja derjenige, der das Wort Freude überhaupt konzipiert hat. 우리가 음식을 잘 먹으면 좀 만족감이 느껴지잖아요. Und wenn wir gut ernährt sind, dann sind wir 그 zufrieden, oder? 프로그램을 하나님 만들어 놓으신 거라고. Und so hat Gott den Menschen programmiert. 생을 살아가면서 순간순간 기쁜 순간들도 하나님 만들어 놓으신 Und 겁니다. auch wenn wir unser Leben leben, haben wir natürlich fröhliche Momente. Und diese Momente sind ja auch von Gott erschaffen 근데 worden. 고통이라는 것도 하나님 만들어 놓으신 거예요. Aber auch Schmerz ist ja auch erschaffen von Gott. 인간이 죄를 지었기 때문에 고통이라는 걸 주신 겁니다. Weil der Mensch gesündigt hat, deswegen ist das Wort gegeben worden, also das Wort 자, Schmerz. 제가 한번 강대상을 여기 두드려 보겠습니다. Und ich klopfe mal an meinem Podest. 이거 뒤로 때려가지고 아파요. Tut weh. Also, 근데 왜 제가 아프게 느낄까요? wieso spüre ich gerade Schmerzen? 이 프로그램을 내가 만든 게 아니라니까요. Ich bin nicht so programmiert worden von mir, 하나님이 그런 프로그램을 만들어 놨잖아요. sondern Gott hat das Programm in mich gegeben. 하와가 먼저 죄를 지었기 때문에 하나님이 해산하는 수고를 주신 겁니다. Und weil die Eva zuerst gesündigt hat, deswegen hat Gott dem Menschen die Schmerzen bei der Geburt geschenkt. 그 어머니가 아기 낳을 때 배가 얼마나 아파요. Und wie viel müssen die Mütter leiden, wenn sie 왜 Kinder 어머니는 아픈 것을 느낄까요? gebären? Wieso? 그 하나님께서 벌로 그렇게 주신 거예요. Und 벌로. es ist ja halt als Strafe dafür die Mütter. 그런데 이제 고통이라는 걸 하나님 만들어 주셨는데 이게 죄와 고통은 연결되어 있거든요. Also Gott hat ja Schmerz geschaffen, aber Schmerz steht immer in Verbindung mit Sünde. 이 세상에서도 죄가 큰 사람은 훨씬 더 고통받게 만듭니다. Auch auf dieser Erde. Also wenn man viele Sünde hat, dann muss man viel leiden. 그렇잖아요. Ist es nicht so? 그러니까 봐요. 고통이라는 걸 하나님 만들어 놓으셨기 때문에 이제 구원 안 받고 이제 죽음 건너가는 사람은 자기 죄만큼 고통을 받되 영원히 받는 거예요. Also Gott hat ja Schmerz erschaffen, dieses Konzept. Deswegen, wenn man nicht errettet ist, gesündigt hat, in die Hölle fährt, dann muss man diesen Schmerz leiden. 마약 재료도 하나님 만들어 놓으신 겁니다. Und auch die Stoffe von Drogen, sie kommen ja auch von Gott. 하나님이 기분 좋게 하려면 얼마든지 기분 좋게 할 수 있어요. Gott kann einem Menschen gutes Gemüt schenken. 진통제 재료도 하나님 만들어 놓으신 Und 거라고. Schmerzmittel zum Beispiel, die sind ja auch gemacht worden von Gott. 하나님께서 인간이 죄를 지었기 때문에 하나님께서 기쁨을 딱 제한시켜 놓은 거라고요. Weil der Mensch gesündigt hat, deswegen hat Gott die Freude von den Menschen hinweggenommen. 왜냐하면
기쁨과 즐거움을 추구해서 몸이 더 좋아지면 하나님을 찾을 리가 없잖아요. Denn wenn der Mensch ständig nach Freuden sucht, nach Fröhlichkeit, dann sucht man nicht mehr nach Gott. 죄를 범한 세상이기 때문에 세상에는 슬픔과 고통을 훨씬 더 많이 주신 겁니다. Und wir leben in der sündhaften Welt, deswegen in dieser Welt befinden sich nur Schmerzen und Traurigkeiten. 천국에 들어간다는 것은 기쁨이 충만한 세계 속에 들어가는 In 거예요. das Himmelreich zu gehen bedeutet, man kommt an einem Ort, wo es voller Freude ist. 우리가 생을 살아가는 가운데 이 행복이 안 깨지면 좋겠다, 이 기쁨이 안 깨지면 좋겠다는 순간 있죠. Im Leben zum Beispiel denken wir manchmal nach, ach, ich wünschte, diese fröhlichen Momente gehen nicht vorbei. 그것이 영원히 계속된다면 얼마나 좋겠습니까? Wie schön wäre es eigentlich, wenn diese Momente für immer andauern würde. 그런 세계가 있는 것처럼 하나님과 분리는 그 지옥입니다. Aber so wie dieser Himmelreich gibt, also Trennung von Gott bedeutet ja Hölle. 그러면 어머니들이 이제 배가 제일 아픈 상태에서 이제 아기 낳을 때 배가 제일 아픈 상태에서 영원히 어떻게 될까요? Also am höchsten Schmerzpunkt zum Beispiel bei der Kindergeburt. Was würde passieren, wenn die Mütter für immer diese Schmerzen haben müsste? 그 남자분들은 실감 안 나니까. Ich glaube, die Ehe als Männer können es nicht 치통이 nachvollziehen. 최고도인 상태를 해봅시다. Aber nehmen wir an, also es ist der höchste Schmerzpunkt, Schmerzgrad. 그 제일 아픈 상태에서 영원히 어떻게 될까요? Man hat wirklich die höchsten Schmerzen, man muss damit für immer leben. 이게 계속 가면 이거 좀 심각하잖아요. Ah, diese Geschrei geht ja für immer. 어쨌든 간에 보세요. 여기 지금 생을 살아가면서 노년도 오고 노년. Wenn wir leben, werden wir auch mal alt. 결국은 늙지 않습니까? Also man wird alt. 우리가 은혜 시대에 살고 있으니까 7년 혼란도 옵니다. Und weil wir in Gnadezeit leben, heißt das ja, wir werden irgendwann mal auch die 7 Jahre Trübsalzeit kommen sehen. 죽음 건너가면 천국도 있고 지옥도 있는 거예요. Und nach dem Tod gibt es ja auch sicherlich Himmelreich und Hölle. 지옥은 캄캄하고 어두운 곳이라고 분명히 말했습니다. Und Hölle ist ja ein dunkler Ort, steht. 그러니까 그것을 생각하고 인생을 진지하게 생각을 하고 하나님을 빨리 찾으라 그 말입니다. Also man muss es bedenken, berücksichtigen und dann sein Leben führen. 그뿐 아니라 우리가 생을 살아가면서도 주님께서 캄캄함을 주십니다. 캄캄한 날을 주셔요. Und auch in unserem Leben gibt es ja auch dunkle Tage. 대체로 사람이 언제 구원을 받습니까? Wann wird man normalerweise errettet? 앞뒤가 콱 막히고 캄캄한 날이 올 때 대체로 하나님을 찾는 거예요. Wenn halt in einer hoffnungslosen und ausweglosen Situation ist. 왜 하나님이 고통과 수고와 슬픔을 주시느냐? 하나님을 찾도록 하기 위해서라고 했습니다. Also wieso gibt Gott dem Menschen Mühsal und Traurigkeit und Abmühen, damit der Mensch nach Gott sucht? 구원을 받고 난 다음에도 하나님이 캄캄한 날을 Und 주십니다. auch nach der Errettung bekommen wir dunkle Tage. 언제 우리의 기도가 간절하게 됩니까? Wann können wir sehr innig beten? 캄캄한 날이 올 때 앞뒤 사방이 꽉 막힐 때 하나님의 도움을 구하게 되잖아요. Wenn wir denken, es gibt keinen Ausweg, wenn wir dunkle Zeit haben, dann suchen wir wirklich nach der Hilfe Gottes. 그래서 이 세상은 변화무쌍한 세상이고 많은 문제들이 생기는 세상입니다. Also diese Welt ist so instabil, es gibt viele Veränderungen und viele Probleme. 이런 불안전한 세상에서 우리가 어떻게 살아야 될까요? In dieser unruhigen Welt, wie sollen wir leben? 솔로몬은 우리에게 이렇게 살아라고 권면합니다. Salomo tadelt uns, so zu leben. 11장 1절에 보겠습니다. Kapitel 11, Vers 1. 너는 내 식물을 물 위에 던지라 여러 날 후에 도로 찾으리라. Sende dein Brot übers Wasser, so wirst du es nach langer Zeit wiederfinden. 7에게나 8에게 나눠줄지어다 무슨 재앙이 땅에 말른지 내가 알지 못함이니라. Verteile es an 7 und an 8, denn du weißt nicht, was Schlimmes auf Erden geschehen wird. 자, 너의 식물을 물 위에 던지는 것을 던지라고 공고하고 있습니다. Steht ja, sende dein Brot übers Wasser. 자, 이것을 이제 이해시키기 위해서 여기에 3절에 보시겠습니다. Zum besseren Verständnis schauen wir uns mal Vers 3 an. 구름에 비가 가득하면 땅에 쏟아지며 나무가 나무로나 포로나 쓰러지면 그 쓰러진 곳에 그냥 있으리라. Wenn die Wolken mit Regen erfüllt sind, so ergießen sie sich auf der Erde, und wenn ein Baum fällt, ob nach Süden oder nach Norden, an dem Ort, wo der Baum fällt, da bleibt er liegen. 자,
구름에 비가 가득하면 쏟아지는 거 확실하죠? Und es ist ja auch sichere Tatsache, dass wenn die Wolken mit Regen erfüllt sind, dass der Regen sich ergießt. 성경에 이런 당연한 얘기가 기록되어 있어요. Also in der Bibel steht ja sowas Selbstverständliches. 아니, 구름에 비가 가득하면 땅에 쏟아지죠. Klar, also wenn die Wolken schwerer wird, dann wird es ja regnen. 나무가 나무로나 북으로나 쓰러지면 쓰러진 곳에 그냥 있으리라. Und wenn der Baum fällt, ob nach Süden oder nach Norden, an dem Ort, wo der Baum gefallen ist, da bleibt er liegen. 너무 당연한 얘기를 하고 있잖아요. Es ist sowas von selbstverständlich und davon spricht die Bibel. 물론 이 속에 아주 깊은 뜻이 들어 있는데요. Aber in diesem selbstverständlichen Vers steckt ja die Wahrheit, 그건 제가 제일 마지막에 die 말씀드리겠습니다. Bedeutung, aber darüber werde ich später erzählen. 자, 여기 3절은 우리가 항상 경험하는 사실입니다. Also Vers 3 besagt auf jeden Fall selbstverständliche Tatsache, die wir jeden Tag erfahren. 한마디로 말하면 하나님은 자연의 법칙을 만들어 놨다 그 말입니다. Also in einem Wort kurz zusammengefasst heißt ja, Gott hat das Naturgesetz erschaffen. 구름에 비가 가득하면 땅에 쏟아지도록 하나님 법칙으로 정해놨어요. Und es ist ja klar, also es ist ja Naturgesetz, wenn der Regen, die Wolken schwerer wird, dass der Regen sich fällt. 나무가 남쪽으로 쓰러지든 북쪽으로 쓰러지든 쓰러지면 그곳에 있잖아요. Ob der Baum nach Süden oder nach Norden fällt, er bleibt einfach da. 자연의 법칙이 있는 것처럼 신앙에도 법칙이 있다 그 말입니다. Also es gibt ja Naturgesetze, aber auch in unserem Glaubensleben haben wir Gesetze. 봄, 여름, 가을, 겨울이 있습니다. Frühling, Sommer und Herbst und Winter haben wir. 그리고 겨울이 오면 그다음 봄은 반드시 오잖아요. Und wenn der Winter kommt, heißt ja, die nächste Jahreszeit ist Frühling. 그 하나님 정하신 법칙입니다. Das ist ja auch von Gott bestimmte Naturgesetze. 제가 러시아에 전도하러 많이 갔습니다. Ich war vielmals in Russland wegen Missionsreise 2001년부터 갔으니까 꽤 많이 갔어요. und 2001 angefangen. Also ich 러시아 habe wirklich 가면요. vielmals besucht. 자주 듣는 얘기가 쿠트조프 장군 얘기입니다. Und wenn ich in Russland bin, dann höre ich von einem Kutuzov. General sehr Kutuzov. oft 조프. Kutuzov. 쿠트조프란 이제 이게 러시아 장군인데 나폴레옹을 이겼기 때문입니다. Also er ist der russische General und er hat ja gegen Napoleon gekämpft und gewonnen. 나폴레옹이 50만 대군 이끌고 러시아를 쳐들어오는 거예요. Also Napoleon, der ist ja mit 500.000 Soldaten hineingezogen. 나폴레옹은 나의 사전에는 불가능 없다 그랬습니다. Und Napoleon, er war ja einer, der die ganze Zeit gesagt hat, in meinem Leben gibt es keine unmöglichen Dinge. 그때 나폴레옹과 싸우는 사람이 쿠트조프 장군입니다. Und in dem Moment hat ja der Kutuzov gegen Napoleon gekämpft. 자, 쿠트조프는 나폴레옹이 제 아무리 용감하고 이제 훌륭하다 할지라도 하나님의 법칙은 못 이긴다. Und der General dachte ja auch sehr, also auch wenn der Napoleon mutig ist und sehr stark ist, er kann ja nicht gegen das Gesetz Gottes kämpfen. 겨울은 반드시 온다. Der Winter wird ja irgendwann kommen. 그래서 이제 러시아 쳐들어올 때 식량을 불태워가면서 계속 Und 후퇴합니다. als Napoleon Russland angreifen wollte, da haben die immer wieder Essen verbrannt. 자, 겨울이 올 때까지 우리는 후퇴한다. Und die haben gesagt, bis zu dem Zeitpunkt, wo der Winter kommt, wollen wir immer wieder nach hinten ziehen. 근데 러시아에 너무 깊숙이 들어왔습니다. Aber Russland war zu sehr tief hineingemarschiert. 자, 그런데 옆에 이제 조언하는 참모들이 우리 너무 깊숙이 들어왔습니다. Und es gab ja auch so halt die Leute, die halt Ratgeber und sie haben dann gesagt, wir sind zu tief hineinmarschiert. 올 겨울은 굉장히 춥다고 하는 그런 얘기가 있습니다. Und dieser Winter wird ja wirklich kalt. 그런데도 계속 이제 그 참모들 말 안 듣고 계속 밀고 들어가는 Aber 거예요. er hat nicht auf diesen Ratgebern gehört, weiterhin hineingewaschen. 이제 눈발이 날리기 Und 시작합니다. dann fing es an zu schneien. 그런데 그해 겨울이 너무 추웠어요. Aber dieser Winter war besonders kalt. 너무 혹독하게 추워서 프랑스 대군이 거의 다 전멸합니다. Dieser Winter war eiskalt, sodass die französischen Soldaten alle gestorben sind. 쿠트조프 장군이 그 프랑스를 완전히 이겨버린 거예요. Und dieser 군대를. General konnte ja auch besiegen, diese französischen Truppen. 그래서 유명해진 거예요. Und deswegen wurde er 자, berühmt. 이제 나폴레옹은 나의 사전에 불가능은 없다. 자기를 믿습니다. Napoleon, er war ja einer, der gesagt hat, in meinem Leben gibt es keine unmöglichen Dinge. Er hat an sich selbst geglaubt. 쿠트조프 장군은 신의 법칙은 이길 사람 없다. Aber dieser russische General, er hat ja an das Gesetz Gottes geglaubt. 하나님은 틀림없이 겨울을 주신다. Und Gott ist ja derjenige, der sicherlich den Winter gibt. 겨울에 전투하자는 겁니다. Und deswegen hat er darauf bestanden, wir müssen unser Krieg führen im Winter. 우리 인생도 마찬가지예요. Unser Leben ist ja auch genauso. 자기 생각을 믿을 거냐, 하나님 말씀을 믿을 거냐. Möchte man an seine eigenen Gedanken glauben oder an Gottes Gedanken? 자, 이
가을이 오면은 겨울은 반드시 옵니다. Wenn der Herbst da ist, dann kommt der Winter, ist ja 자, klar. 물체를 위로 던지면 아래로 떨어지는 게 Und 법칙이잖아요. wenn man ein Objekt nach oben wirft, dann wird das Objekt irgendwann nach unten fallen. 근데 이 자연의 법칙을 수립하신 분이 하나님입니다. Also Gott ist ja derjenige, der Naturgesetze gemacht hat. 자, 인간이 하는 것은 법칙을 만들어내는 게 아니에요. Also der Mensch kann ja kein Naturgesetz erdenken, 하나님이 만들어 놓은 법칙을 하나씩 알아가는 것밖에 없는 sondern 거라니까요. er kann nur noch verstehen, eins nach dem anderen, was Gott gemacht hat. 인간이 중력의 법칙, 인력의 법칙을 만든 것이 아니잖아요. Die Schwerkraft zum Beispiel, wer hat das gemacht? Nicht vom Menschen gemacht. 하나님이 만들어 놓은 걸 알아가는 것뿐인 겁니다. Sondern der Mensch kann nur noch erkennen, was von Gott gemacht worden ist. 자, 농사 짓는 사람도 봄에 씨를 뿌립니다. Wenn der Ackerbau zum Beispiel getrieben werden muss, also es wird ja im Frühling gesät. 그럼 가을에 거둔다는 걸 믿기 Im 때문입니다. Herbst kann man dann ernten, daran glaubt man. 근데 그 우리 한국 사람들 좀 부지런하잖아요. Die Koreaner zum Beispiel, sie sind sehr 예, fleißig. 농사 짓는 지역 중에서 쌀 농사 짓는 지역 사람들은 대체로 부지런합니다. Und zum Beispiel im Ackerbaugebiet zum Beispiel, die Menschen, die dort leben, die Reis zum Beispiel ernten möchten, sie sind besonders fleißig. 왜냐하면 논농사 짓는 사람은 적어도 한 100번 이상은 그 논에 가봐야 됩니다. Weil wenn man normalerweise Ackerbau betreiben möchte, dann muss man ja mindestens 100 Mal seinen Acker besuchen. 그러니까 이게 밭농사하고 좀 달라요. 논농사 짓고 이게 쌀 농사하는 사람들은요 부지런하지 않으면 안 되는 거예요. Und es unterscheidet sich ja von einem normalen Ackerbau. Wenn man Reis ernten möchte, dann muss man besonders fleißig sein. 어쨌든 간에 이 씨를 뿌리고 가꾸는 이유는 열매 거둔다는 것을 확실히 알기 때문입니다. Und man sät ja und man pflegt ja fleißig daran, weil man sicher glaubt, dass man ernten kann. 우리는 이제 뭘 알아야 되냐면은 신앙에도 법칙이 있다 그 말입니다. Was sollen wir erkennen? Also wir haben auch unsere Gesetze in unserem Glaubensleben. 그러니까 자연의 법칙보다 더 확실한 것이 신앙의 법칙인 거예요. Und was sicherer steht als Naturgesetz, ist das Gesetz in unserem Glauben. 여기에 3절을 왜 얘기하냐면은 1절을 믿게 하기 위해서입니다. Vers 3 wurde ja extra gesprochen, damit man an den Vers 1 glauben kann. 그러니까 구름에 비가 가득하면 쏟아지는 거 보지 않냐? Klar, wenn die Wolken mit Regen erfüllt sind, dann ergießen sie sich. 그게 확실한 것처럼 식물을 물 위에 던지면은 여러 날 후에 도로 찾는 것도 법칙이다 그 말입니다. Das steht ja fest, deswegen sende dein Brot übers Wasser hinaus, so wirst du es nach langer Zeit wiederfinden. Das steht ja auch fest. 인간은 본성적으로 이기적입니다. Und der Mensch von Natur aus ist egoistisch. 그 식물을 자기가 가지려고 하지 이걸 던지려고 하지 않잖아요. Man möchte natürlich das Brot für sich halten und man möchte es nicht übers Wasser senden. 이 음식물은 우리가 살아가는데 꼭 필요한 겁니다. Essen, Ernährung brauchen wir unbedingt notwendig bei unserem 그래서 이 Leben. 생존의 필수적인 것은 자꾸 움켜잡으려는 그 인간의 본성입니다. Wir sind ja dazu geneigt, lebensnotwendige Sachen festzuhalten. 솔로몬은 말합니다. 너의 식물을 물 위에 던지라. Aber der Salomo spricht, sende dein Brot übers Wasser. 여러 날 후에 찾을 것이다. Du wirst es nach langer Zeit wieder finden. 자, 그런데 솔로몬은 말합니다. 아무 데 던지지 말고 물 위에 던지라고 공고하고 있어요. 물 위에. Aber der Salomo sagt ja, sende dein Brot nicht irgendwo, sondern über das Wasser. 어떤 사람은 막 열심히 벌어서 던지는데 엉뚱한 데 던지는 사람도 많거든요. Es gibt ja auch Menschen, die fleißig ihr Geld verdienen, aber dann doch ihr Brot woanders senden. 물 위에 던지라. 왜 이렇게 말했을까요? Aber der Salomo spricht übers Wasser senden. Wieso hat er extra so gesagt? 저게 이제 영국에 이제 한 가난한 소년이 있었습니다. Im England lebte ein sehr armen Jungen. 그런데 이제 이 해외 무역하는 무역상 직원으로 이제 들어갔습니다. Und er musste also er ist in eine Handelsfirma gegangen. 이제 그래서 이제 자기는 가지고 있는 것이 고양이 한 마리밖에 없어요. Aber er hatte nur noch eine Katze. 그래서 이제 무역상에게 이제 고양이를 주면서 이 고양이를 해외에서 팔아달라고 부탁했습니다. Und er wollte trotzdem was handeln, deswegen hat er seine eigene Katze dafür aufgegeben. Er hat gesagt, kannst du mit meiner Katze handeln? 그 무역상이 이제 배 타고 가는 길에 이 고양이가 새끼병 고양이이기 때문에 새끼를 여러 마리 낳은 거예요. Und der Händler, er war ja auf dem Weg dann ins Ausland, aber die Katze war ja schwanger, deswegen hat sie ihr Babys. 그런데 이제 geboren 어떤 lassen. 왕국에 갔는데 왕궁에는요
그 임금이 쥐 때문에 아주 골치를 썩는 거예요. Und dann kam er in einem Palast an, aber der König gerade, er hatte Kopfschmerzen wegen vieler Mäuse. 그래서 이제 고양이를 싣고 와서니 고양이 딱 풀어놓으니까 고양이가 쥐를 너무 잘 잡는 Und die 거예요. Katze waren da und sie waren so gut in Mäuse fangen. 그래서 임금이 좀 팔으라고 내한테. Und der König hat gesagt, kannst du diese Katze mir 근데 verkaufen? 한 마리인 줄 알았는데 여러 마리 가지고 있거든요. Und er dachte, es sind ja nur einzige Katze, aber nein, es waren mehrere 그걸 다 Katzen. 팔았어요. Und der hat ja das alles verkauft. 임금이 너무 좋아가지고 그 사람에게 엄청난 재산을 줬습니다. Und der König hat sich so sehr gefreut und er hat wirklich viele Menge an Geld gegeben. 그래서 그 소년에게 이 부자가 상당한 돈을 떼줬습니다. Und der Händler, er hat ja viel Gebühren dann halt abgegeben. 그래서 그것 때문에 이 사람 집안이 살고 그래서 그 집안의 문장이 고양이 문장입니다. 고양이. Für den jungen Mann, deswegen sein Tier, also an seinem Tier sieht man die Katze. 그 고양이 문장인 것이 영국만 있는 게 아니라 미국에도 있습니다. Also Tierriegel war halt aus Katzenform und das gibt es ja nicht nur in England, sondern in Amerika. 이제 그 영국에서 이제 이 기독교인 크리스천들을 많이 박해해서 메이플라워를 타고 미국으로 많이 건너갔습니다. Denn in England entstand eine große Verfolgung an Christen, deswegen manche sind ja überlaufen nach Amerika mit einem Schiff heißt Mayflower. 이제 그런데 그게 이제 이제 가족이 있었는데 남편은 죽고 이제 엄마와 자녀들이 몇 명 있는 집이 있었습니다. Und es gab eine Familie da, wo der Ehemann gestorben war und es gab nur Kinder mit Ehefrau. 근데 너무 추운 겨울인데 먹을 것이 하나도 없는 거예요. Und es war ihm sehr eiskalt im Winter und sie hatten nichts zum 그래서 Essen. 어머니가 아주 세게 기도했습니다. Und die Mutter hat wirklich innig 하나님 gebetet, 제발 양식 좀 달라고 Gott, 양식을. bitte gib mir Ernährung. 그렇게 기도했는데 기도하고 딱 나오는데 엄마 얼굴이 천처럼 밝아가지고 나오는 겁니다. Also sie hat folgendermaßen gebetet 하나님이 내 und dann 기도를 응답했다는 확신이 생긴 거예요. nach dem Gebet kam sie wieder mit leuchtendem Gesicht 턱 zurück. 나가니까요. 고양이 한 마리가 고양이가 토끼 하나 딱 물고 딱 서 있는 거예요. Und als sie dann zurückkam aus dem Gebet, da hat sie eine Katze gesehen, in ihrem Mund war ein Hase. 그래서 고양이가 그 토끼 한 마리를 물고 온 거 그것 때문에 이제 요리에 먹으면서 겨울을 겨우 나고 이겼습니다. Und weil die Katze ja den 네, Hasen im 잠무사에 Mund 넘겼습니다. hätte, deswegen konnte sie überwintern. 그래서 이제 이 문양이 이제 그 집안 문양이 고양이 문양이 되는 것도 있거든요. Und deswegen der Türriegel besteht aus Katzeform. Also so eine Geschichte 자, gibt es 그런데 ja auch. 제가 얘기하고 싶은 건 여기 Was ich reden möchte ist, 무역을 해가지고 고양이를 여기 이제 무역상 배 위에 던졌는데 나중에 이것이 큰 보답으로 다가오지 않습니까? also der junge Mann, er hat eine Katze übers Schiff eines Händlers geworfen und dann hat er davon sehr viel Gewinn 근데 요걸 말하려고 요거 써놓은 건 아니다 그 Gewinn 말입니다. erlangt, aber ich möchte nicht nur davon 여기 reden. 무역상 이거 얘기하려고 하는 거 아니다 Ich 그 möchte nicht 말입니다. mit dem Beispiel von Händler was betonen. 근데 왜 여기에 물 위에 던지라고 말했을까요? Wieso steht hier über das Wasser? 우리 지구상에 보시면요, 참 열심히 벌어서 그 이제 막 좋은데 사용하는 사람 많잖아요. Und es gibt ja auch auf dieser Welt sehr viele großartige Menschen, die ihr Geld verdient haben, zu einem sehr guten Zweck verwenden. 근데 솔로몬은 말합니다. 이걸 던지되 물 위에다가 던져라. 물 위에. Aber der Salomo spricht hier, sende dein Brot nicht woanders, sondern übers Wasser. 그럼 이제 내가 물 위에 던지는지를 잘 생각해 봐야 됩니다. Dann lass uns gut nachdenken, ob wir unser Brot übers Wasser 그 senden. 물이 뭘까요? Was bedeutet Wasser? 성경 먼저 찾아봅시다. 에베소서 5장입니다. Wir schlagen auf Epheser, 에베소서 5장 26절. Epheser Kapitel 5, Vers 26. 26절 한번 읽어보시죠. Epheser 5, 26. 5장 26절. Kapitel 5, Vers 26. Damit er sie heilige, nachdem er sie gereinigt hat durch das Wasserbad im Wort. 예. 여기에 이는 곧 물로 씻어 말씀으로 깨끗하게 하사 거룩하게 하시고 Er sie heilige, nachdem er sie gereinigt hat durch das Wasserbad. 다른 번역에는 물로 씻는 것 같이 말씀으로 깨끗하게 하사. In anderer Übersetzung steht ja, wie einer durch das Wasserbad gewaschen ist, durch das Wort wird man gereinigt. 성경에서 이 하나님의 말씀을 물이라고 표현한 것이 있습니다. Und in der Bibel wird ja oft, also Gottes Wort als Wasser bezeichnet. 그러니까 물 위에 던지라는 첫 번째 뜻은 하나님이 말씀이 전해지는 곳에 던지라 그런 말이 되는 겁니다. Daher über das Wasser zu senden bedeutet da, wo Gottes Wort verkündet wird.
저 성경 누가복음 8장 보세요. Wir gehen zu Lukas Kapitel 8. 누가복음 8장 1절부터 3절까지 한번 보시죠. Vers 1 bis 3. Und es geschah danach, dass er von Stadt zu Stadt, von Dorf zu Dorf zog, wobei er das Evangelium vom Reich Gottes verkündigte. Und die 12 waren mit ihm. Und auch etliche Frauen, die von bösen Geistern und Krankheit geheilt worden waren. Maria, genannt Magdalena, von der 7 Dämonen ausgefahren waren. Und Johanna, die Frau Chusas, eines Verwalters des Herodes. Und Susanna und viele andere, die ihm dienten mit ihrer Habe. 예수님이 각성 각촌으로 다니시면서 말씀을 전하셨습니다. Jesus ging an jeden Dorf, an jede Stadt und dann hat er das Wort verkündet. 이때 예수님의 전도를 돕는 사람들이 있었습니다. Es gab auch Frauen, die dabei geholfen haben. 여기에 7 귀신이 나간 막달라 마리아도 나와 있고 Also Maria, genannt Magdalena, von der 7 Dämonen ausgefahren waren. 그리고 이제 여러 여자들이 함께하여 자기들의 소유로 저희를 섬기더라 말씀이죠. Und viele verschiedene Frauen, die ihm dienten mit ihrer Habe. 예수님이 말씀 전하는데 따라다니면서 그 물질을 사용한 것이 나와 있습니다. Und es sind ja auch Frauen, die halt Jesus gefolgt sind und ihr Habe, also was sie hatten, verwendet haben. 주님의 말씀이 전해지는 곳에 주님 역사가 있는 그곳에 그 식물을 던지라 그렇게 말이 되는 겁니다. Und deswegen können wir den Vers so interpretieren, da wo das Wort Gottes verkündet wird, da sollst du dein Geld investieren. 또 한 가지 물은 성령을 가르치고 Und 있습니다. Wasser symbolisiert auch den Heiligen Geist. 요한복음 4장 보겠습니다. Johannes Kapitel 4. 요한복음 4장 13절 14절입니다. Johannes Kapitel 4, Vers 13 und 14. 한번 읽어 주시죠. Jesus antwortete und sprach zu ihr: Jeden, der von diesem Wasser trinkt, wird wieder dursten. Wer aber von dem Wasser trinkt, das ich ihm geben werde, dem wird in Ewigkeit nicht dürsten, sondern das Wasser, das ich ihm geben werde, wird in ihm zu einer Quelle von Wasser werden, das bis ins ewige Leben quillt. 예, 사마리아 여자는 지금 6번째 남편하고 살고 있습니다. Die samaritische Frau, sie führte ihr Leben gerade mit ihrem 6. Ehemann. 6번째 남편하고 살아도 만족이 없는 거예요. Mit ihrem 6. Ehemann lebte sie, aber sie hatte keine wahre Zufriedenheit. 예수님 말씀하셨습니다. Jesus 이 sprach, 우물물을 먹는 자마다 다시 목마를 것이다. Jeder, der davon trinkt, wird wieder durstig sein. 너가 앞으로 남편을 아무리 바꿔도 여전히 목마를 것이다. Und das bedeutet, egal wie viel mal du deinen Ehemann wechselst, du wirst niemals zufrieden sein. 그러니까 내가 주는 물을 먹어야 된다. Und deswegen, du sollst von mir trinken, das Wasser, 내가 was ich dir 주는 물을 gebe. 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리니 Und wenn man davon trinkt, 나의 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라. wird man ewiglich nicht mehr dürsten müssen. Das ist ja die Quelle vom Wasser, das bis ins ewige Leben quillt. 제가 어릴 때 저희 집에 우물물이 있었거든요. 우물물. Als ich klein war, ich hatte einen Brunnen bei mir zu Hause. 그래서 이제 저희 집에 우물물이 이게 우물이 이제 이렇게 갈라져 가지고 위험하다 싶어서 담배 몇 거 버렸습니다. Und dieser Brunnen war halt ein bisschen zerrissen, deswegen war irgendeine Familie von mir der Meinung, es sei zu gefährlich, deswegen hat man den Brunnen wieder verstopft. 우물물은 막으면 물이 안 나와요. Aber wenn der Brunnen wieder verstopft wird, dann kann man nicht mehr daraus trinken. 또 저희 집 바로 뒤에 이렇게 샘이 나왔거든요. Und 샘물이 hinter unserem 나왔거든요. Haus war es noch Wasserquelle. 근데 세면으로 막아도 어떻게 하다가 삐지고 나와. Und auch wenn wir versucht haben, das zu verstopfen, das Wasser ist trotzdem ausgelaufen. 그러니까 예수님 말씀했습니다. 내가 주는 물을 먹어야 되는데 이것은 영생하도록 솟아나는 샘물이 될 것이다. Und Jesus sagt ja, ihr müsst ja von dem Wasser trinken, was ich euch geben werde, und das quält ja euch bis an das Ende. 이 물이 뭐라고 뭔지 아시죠? Und was für ein Wasser ist das? 예수님이 성령이라고 말씀하셨습니다. Das Wasser ist ja der Heilige Geist. 요한복음 7장 보세요. Johannes Kapitel 7. 요한복음 7장 Johannes Kapitel 7. 7장 37절부터 39절까지 읽어보시죠.
Kapitel 7, Vers 37 bis 39. Aber am letzten, den großen Tag des Festes, stand Jesus auf, rief und sprach: Wenn jemand dürstet, der komme zu mir und trinke. Wer an mich glaubt, wie die Schrift gesagt hat, aus deinem Leib werden Ströme lebendigen Wassers fließen. Da sagte er aber von dem Geist, den die empfangen sollten, welche an ihn glauben. Denn der Heilige Geist war noch nicht da, weil Jesus noch nicht verherrlicht war. 예수님께서 말씀하시기를 누구든지 목마르거든 내게로 와서 마시라. Jesus sprach: Wenn jemand dürste, der komme zu mir und trinke. 나를 믿는 자는 성경 이름과 같이 그 배에서 생수의 강이 흘러나리라. Wer mich glaubt, wie die Schrift gesagt hat, aus seinem Leib werden Ströme lebendigen Wassers fließen. 이는 그를 믿는 자에 받을 성령을 가리켜 말씀하신 것이라. Denn davon redete er, dass sie den Heiligen Geist empfangen sollten. 예수님이 주시는 물이란 거 바로 성령을 가리키는 겁니다. Das Wasser von Gott, von Jesus gegebene Wasser bedeutet der Heilige Geist. 그러니까 물은 첫째 하나님 말씀을 가리킬 수 있고 Also Wasser könnte Gottes Wort bedeuten. 또 한 가지는 성령님의 역사를 가르치고 Die 있습니다. zweite Bedeutung wäre die Wirkung des Heiligen Geistes. 또 한 가지는 성경 전도 11장 다시 봅시다. Noch was anderes ist, wir gehen zurück zu Prediger Kapitel 11. 사람을 물이라고 했습니다. Der Mensch wird ja auch manchmal mit Wasser verglichen. 전도 11장 다시 보시면요. 여기 Prediger 있죠? 11. 너는 내 식물을 물 위에 던지라 했습니다. Steht ja, sende dein Brot übers Wasser. 그리고 12절에 7에게나 8에게 나눠줄지어다 했죠. Im Vers 2 steht, verteile es an 7 und an 8. 자, 물 위에 던지라. Übers Wasser 이게 무슨 senden. 말입니까? 7에게나 8에게 나눠줄지어다 했잖아요. An 7 und an 8 zu verteilen. 그러니까 물에 던진다는 것은 7, 8에게 나눠주는 겁니다. Übers Wasser zu senden bedeutet, an die 7 oder 8 Menschen zu teilen. 자, 성경 좀 찾아봅시다. 요한계시록 보세요. 17장 봐봐요. Offenbarung Kapitel 17 wollen wir mal gemeinsam lesen, aufschlagen. 17장 Offenbarung Kapitel 17, 15절. Vers 15. 또 천사가 말하되 내가 본 바 음녀에 앉은 물은 백성과 무리와 율곡과 방언들이니라. 계시록 17장 네. 5절 15절 15절이요? 15절 내용이. 또 천사가 내게 말하되 내가 본 바 음녀에 앉은 물은 백성과 무리와 율곡과 방언들이니라. Und er sprach zu mir, die Wasser, die du gesehen hast, wo die Hure sitzt, sind Völker und Scharen und Nationen und Sprachen. 예. 여기에 물을 뭐라 했냐면 백성과 무리와 열국 방언 전 세계 사람들을 물이라고 했잖아요. Und die Wasser sind ja Völker, Scharen, Nationen und Sprachen. 자, 그러니까 이렇게 이해할 수 있습니다. Daher können wir so interpretieren. 그 물 위에 던지라는 말은 말씀이 역사하는 곳에 성령님이 역사하는 곳에 던지라. Übers Wasser zu senden bedeutet, da wo das Wort verkündet wird, da wo der Heilige Geist wirkt. 우리 주변에 얼마나 주변에 우리의 도움 필요한 사람들이 많잖아요. In unserer Umgebung, es gibt ja auch sehr viele hilfsbedürftige Menschen. 움켜잡지 말고 자꾸 나눠주라 그 말입니다. Daher müssen wir nicht unsere Sachen festhalten, sondern wir müssen es verteilen. 예. 여러 날 후에 도로 찾을 것이다. Nach langer Zeit wird man es wieder finden. 그러니까 성경에서 뿌리라고 말씀하신 겁니다. Daher wird es in der Bibel gesprochen, sende dein Brot übers Wasser. 자, 우리가 씨를 심으면 나중에 단이 나옵니다. Und es ist ja so, also wenn man gesät hat, dann erntet man ja später was 그래서 davon. 솔로몬이 말하는 것은 일단 이기적으로 살지 말고 이타적으로 살아야 된다. 그걸 지금 말하고 있는 겁니다. Also der Salomo spricht ja gerade davon, du darfst nicht egoistisch leben, sondern altruistisch. 자, 그러면 이제 이걸 좀 구체적으로 한번 생각을 해봅시다. Und lass uns ja das im Detail 자, 이걸 한번 nachdenken. 보세요. 자, 여기에 너의 식물이란 게 푸드 Dein 음식물입니다. Brot, also was zum Essen, Brot, 음식물을 물 위에 던지라라고 send es 했습니다. über das Wasser. 자, 그러면 이제 우리가 던져야 되는데 뭘 던져야 될지를 한번 생각을 해봅시다. Also übers Wasser senden, aber was sollen wir dann werfen? 자, 우리가 여기 물을 말씀도 물이라고 했고, Ich habe gesagt, Wasser bedeutet ja auch Wort, 그 성령님의 역사도 물이라고 die 했고, Wirkung des Heiligen Geistes, 사람들도 물이라고 die 했습니다. Menschen.
그리고 여기 이제 물 위에 던지라 했는데 우리가 자, 던져야 될 걸 하나 생각해 봅시다. Und lass uns auch zusammen nachdenken, was genau wir senden sollen. 자, 먼저 우리가 이제 물이 있는 이쪽에다가 뭘 던지는 게 필요하냐면 우리의 마음을 던지는 것이 필요합니다. Wir sollten auch unsere Herzen senden übers Wasser. 이제 우리가 이거 가지고 있는 거하고 이게 마음하고 연결이 돼 있거든요. Was wir haben, das steht ja in Verbindung mit unseren Herzen. 그러니까 이제 이 하나님 말씀이 얼마나 소중한 줄 알고 성령 역사가 얼마나 소중한 줄 알고 영혼이 얼마나 소중한 줄 아는 그 마음이 있어야만 이제 모든 것이 갈 수 있는 거예요. Deswegen, also wir sollten ja so eingestellt sein, wir sollten ja auch wissen, wie wertvoll das Wort Gottes ist, der Heilige Geist ist und auch die verlorene Seelen sind. 자, 성경 잠언 찾아보시겠습니다. Hier schlagen 23장. wir auf, Sprüche Kapitel 23. 잠언 23장 Sprüche Kapitel 23, 26절입니다. Vers 26. 한번 읽어 주시죠. Gib mir, mein Sohn, dein Herz und lass deinen Augen meine Wege wohlgefallen. 이렇게 내 아들아 내 마음을 내게 주며라고 했습니다. Mein Sohn, gib mir dein Herz. 자, 부모는 그 자식이 마음을 부모에게 딱 주면 너무너무 기쁘잖아요. Die Eltern freuen sich ja überaus, wenn zum Beispiel das Herz des Kindes ihnen gegeben wird. 친구 사이라고 하는데 마음을 안 주면은 진정한 친구라고 할 수 없습니다. Wenn man sagt, wir sind ja eng befreundet, aber wenn man nicht von seinem Herzen teilt, dann ist es keine enge Freundschaft. 자, 하나님도 뭘 원하실까요? Was möchte Gott von uns? 하나님께서도 우리의 마음을 원하시는 Er 겁니다. möchte von uns das Herz sehen. 우리가 하나님께 마음을 드리는 게 너무 중요한 겁니다. Wenn wir unser Herzen zu Gott geben, das ist so wichtig. 그래, 마음이 가면은 다른 모든 것이 다 가게 되는 거예요. Wenn wir unser Herz gegeben hat, dann können wir alles anderes geben. 자, 시편 119편 보겠습니다. Psalm 119, 119편 25절. Vers 25. 이건 같이 읽읍시다. Wollen 중년 wir 같이 halt 읽읍시다. gemeinsam lesen, ist ein wichtiger Vers. 같이 읽읍시다. Meine Seele klebt am Staub, belebe mich nach deinem Wort. 예, 여기 내 영혼이 진토에 붙어 싸우니 주의 말씀대로 나를 소성케 하소서. 이게 무슨 말일까요? Was bedeutet das? Meine Seele klebt am Staub, belebe mich nach deinem Wort. 자, 읽어봅시다. Schauen Sie bitte 여기 hier. 이제 내 영혼이 자, 영혼 Meine Seele 내 영혼이 진토에 붙었다. 진토라는 것은 먼지입니다. 먼지. klebt am Staub. Also hier steht der Staub. 그러니까 영혼이 하나님께 붙고 성경 쪽으로 붙으면 얼마나 좋겠어요. Meine Seele sollte sich ja an Gott klammern und an die Bibel klammern. 그 영혼이 진토에 붙었다는 말은 이게 히브리 말로 다바크인데 딱 달라붙는 겁니다. 악교처럼 딱 달라붙는 거예요. Aber meine Seele klebt fest am Staub. 그러니까 우리가 생활 살아가면서 보세요. 우리 마음이 별로 중요하지 않은 곳에 붙어 있다니까요. Unser Herzen zum Beispiel hängt ja an den Sachen, die nicht so wichtig sind. 잠깐 살다가 잠깐 지나면 없어지는 많은 그 사소한 것들에 마음이 붙잡혀 있잖아요. Unsere Herzen klammern sich an die Sachen, die Kleinigkeiten, die für kurze Zeit da sind und irgendwann mal wieder vorbeigehen. 하나님 내 영혼이 진토에 붙어 싸우니 주의 말씀대로 나를 소성케 하셔서 하나님 쪽으로 달라붙도록 하나님 말씀 쪽으로 달라붙도록 도와주십시오. 그 말인 거잖아요. Und der Schreiber, er sagt ja, meine Seele klebt am Staub, belebe mich nach deinem Wort. Das bedeutet, ich möchte mich an dich klammern, Gott. 그래서 먼저는 우리가 이게 물 이쪽에 마음이 가는 것이 필요합니다. 마음이. Also, was wir brauchen, ist auf jeden Fall, dass wir unser Herz übers Wasser senden. 그다음에 여기 우리의 마음을 던지는 것이 필요하고요. Also unser Herzen erstmal senden. 또 한 가지는 우리 시간 자체를 여기 물과 말씀이 있는 성령 역사는 이쪽에다가 던져야 되는 거라고. Und zweitens, also unsere Zeit sollten wir dahin werfen, da wo Gottes Wort verkündet wird und der Heilige Geist wirkt. 우리가 하루에 24시간이라는 시간이 있습니다. Wir haben ja 24 Stunden am Tag. 우리가 시간을 주로 어디에 보냅니까? Aber womit verbringen wir unsere Zeit? 우리가 하나님 말씀 쪽에 그 시간을 좀 많이 보내면 좋은데 거기에는 조금밖에 시간 할애하지 않습니다. Und es ist ja schön, wenn wir für Gottes Wort unsere meisten Zeit investieren, aber es ist halt schwierig. 성령님의 역사에 대해서 별로 관심이 적잖아요. Wir haben wenig Interesse an dem Wirken des Heiligen Geistes.
우리 주변의 사람들에게 관심을 많이 기울이는 게 필요한데 우리 주변에 이뤄진 영혼에 대해서 관심이 너무 적잖아요. Und es ist ja notwendig, dass wir Acht geben an die verlorene Seele zum Beispiel, die in unserer Umgebung sind. 그래서 이 시간을 드려야 될 곳에 드리는 게 너무 중요한 문제가 되는 Und wir 겁니다. sollten ja darin unsere Zeit investieren, wo wir unsere Zeit investieren sollen. 성경 에베소서 5장 보겠습니다. Schlagen auf Epheser Kapitel 5. 에베소서 5장 Epheser Kapitel 5. 5장 15절 16절 읽어보시죠. Vers 15 und 16, Epheser Kapitel 5, Vers 15 und 16. Seht nun drauf, wie ihr mit Sorgfalt wandelt, nicht als Unweise, sondern als Weise. Und kauft die Zeit aus, denn die Tage sind böse. 여기에 세월을 아끼란 말은 세월을 구원하라는 말입니다. Steht ja, kauft die Zeit aus. Also wir sollen die Zeit auskaufen. 자, 이 사람 혹시 아세요? 이 사람 여기 한번 봐봐요. Kennen Sie diese Menschen? 이 사람 혹시 아세요? 이름이 되게 길죠. Hat einen sehr langen Namen. 오스트레일리아 수상이었는데요. Und er war 벤첼 안톤 폰 카오니츠 리트 베르크 이름이 너무 길어요. also er hatte so einen langen Namen. Wenzel Anton Graf von Kaunitz-Riedberg. 자, 근데 이 사람이 이제 왜 유명하냐면은 Wieso war er berühmt? 역사 속에서 어떤 남자들보다 의상 옷에 제일 신경 많이 쓴 사람입니다. Er war einer, der viel Acht geschenkt hat auf die Kleidung. 57년 동안 하루에 30번씩 옷을 갈아입었습니다. Also 57 Jahre lang hat er 30 Mal am Tag umgezogen. 그래서 이제 umgekleidet. 그가 하루에 8시간 수면을 취했다고 가정해 봅시다. Nehmen wir an, er hat am Tag 8 Stunden geschlafen. 그러면 16시간 동안 매 32분마다 옷을 갈아입었다는 것이 되는 Und dann 거예요. 16 Stunden lang hat er jede 32 Minuten sich umgekleidet. 그래서 옷을 갈아입는 데만도 하루에 4시간 정도를 소비했다고 Er hat 말입니다. allein für Umkleidung 4 Stunden am Tag investiert. 그리고 죽음 건너갔을 때 너 뭐 하다 왔냐? Wenn man halt über den Tod überquert hat, wenn Gott fragt, 저 was 옷 hast du 갈아입다 gemacht? 왔습니다. Ich habe mich die ganze Zeit umgekleidet. 그러니까 시간을 옷 갈아입는데 그렇게 신경을 너무 많이 써요. Man hat so viel Zeit verbracht mit Umkleidung. 그러니까 시간이라는 것은 먼저 중요한 것, 급한 것 쪽에다가 시간을 먼저 들여야 되는 것이 맞는 거라고. Und die Zeit sollte ja eigentlich vorrangig darin investiert werden, die wichtiger sind. 근데 중요하지도 않고 사소하고 급하지도 않습니다. Aber man investiert in seine Zeit in unwichtigen, in uneiligen Sachen. 우리 인생은 시간으로 구성되어 있는데요. Unser Leben besteht ja aus Zeit. 그 시간을 낭비하는 것이 너무 많아요. Und daher, also wir vergeuden unsere Zeit gerne. 그러니까 우리가 마음도 투자할 곳에 투자를 해야 된다고요. Unser Herz sollte ja auch da investieren, wo es sich lohnt. 우리 시간도 중요한 곳에 투자를 해야 되는 Unsere 거예요. Zeit auch in wichtige Sachen investiert werden. 이 만일 크리스찬이 이 성경을 제대로 배우는데 시간 투자를 잘 한다면 상당히 달라질 수 있습니다. Also wenn der Christ seine Zeit investiert in Bibelstudium, dann kann er ja mit seinem Leben verändert werden. 여기 이제 이 교회도 구원받은 식구들이 마음이 정말 주님께로 향하고 말씀적으로 향한다면은 여기 포랑가브로트 지역이 얼마나 많이 전도될 수 있겠습니까? Wenn zum Beispiel die Gemeindemitglieder, deren Herzen gerichtet sind auf Gott und auf das Wort, wie viel Veränderung würde die Frankfurter Gemeinde erleben? 시간을 조금 투자해서 큰 결과를 기대하는 건 옳지 않습니다. Also wir dürfen niemals erwarten, ich habe so wenig Zeit investiert, aber ich werde ein großes Ergebnis erzielen. 근데 사람들은 이 신앙생활이 액세서리인 줄 알아요. Aber die Menschen denken, Glaubensleben zu führen, ist wie ein Schmuck. 이건 우리 영원한 운명과 관계되는 것인데요. Aber das hat mit unserem ewigen Schicksal was zu tun. 그런데 이렇게 중요하다고 말은 하면서도 시간을 할애하는 거 보면요. 조금밖에 할애하지 않습니다. Sie sagen, ich weiß, von welcher großer Bedeutung mein Glaubensleben ist, aber man investiert so wenig Zeit darin. 영화 같은 거 보는 데는 막 한두 시간 막 지나가요. Wenn man Filme sieht zum Beispiel, 1-2 Stunden gehen ja schnell vorbei. 근데 이 하나님이 내려주신 말씀 이거 자체는 잘 안 보잖아요.
Aber man liest ja halt das Wort, was von Gott gegeben worden ist, also sehr wenig. 저도 책을 몇 권 써서 아는데요. Ich habe mal ein paar Bücher geschrieben 누가 제가 쓴 책을 보고 있으면 괜히 기분 좋아요. und ich bin sehr gut gelaunt, wenn jemand von dem Buch Ja, 그거 liest, 보면서 was ich 느낀 것이 geschrieben 있습니다. habe. Und ich habe auch davon was gelernt. 야, 하나님께서 내려주신 책을 다 열심히 보면요, 하나님 너무 기뻐하시겠다. Gott wird ja auch sehr gut gelaunt sein, wenn wir zum Beispiel von dem Buch fleißig lesen, was Gott uns gegeben hat. 그럴 것 같죠? Ist das nicht 그러니까 이제 이 성경을 so? Die Bibel also. 좀 제발 좀 읽읍시다. Bitte, bitte lesen Sie die Bibel. 제 생각에는 우리 한 달 지나면 한 번씩 시험 치면 좋을 것 같아요. Meiner Meinung nach könnten wir Bibelquiz machen oder Test machen nach jedem Monat. 설교 시간에 뭘 들었는지 Was hat man während der Predigt gelernt? 그렇게 하면 좋을 것 같아요. Also das wünschte ich mir 왜냐하면 wirklich. 하나님 말씀이 한 마디라도 마음에 탁 심겨지면 인생이 달라집니다. Weil wenn ein einziges Wort von Gott in mein Herz eingepflanzt worden ist, dann verändert sich mein Leben. 자, 그리고 이제 여기 너의 식물을 물 위에 던지라고 했지 않습니까? Steht ja, sende dein Brot übers Wasser. 우리는 최대한 열심히 벌어야 되는 것이 맞습니다. Das bedeutet, wir sollen unsere Mühe dafür investieren, was zu verdienen. 그 물질이라는 건 우리가 정말 고생해서 벌은 것이기 때문에 이걸 가장 가치 있는 것에 사용을 해야 되는 거예요. Also Geld zu verdienen. Und weil wir mit großer Mühe unser Geld verdient haben, deswegen sollen wir für wichtige Sachen unser Geld 그래서 verwenden. 롬은 말하기를 너의 식물을 던지되 아무 데 던지지 말고 반드시 물 위에 던지라. 물 위에. Und deswegen hat der Salomo so sehr betont, sende dein Brot nicht irgendwo hinaus, sondern übers 영원히 Wasser. 남을 곳에다가 투자를 하라 그 말입니다. Da, wo das Ergebnis für Ewigkeit da bleibt, musst du investieren. 마리아는 옥합을 예수님께 깨어서 바쳤습니다. Maria zum Beispiel, sie hat ja Alabasterölflasche zerbrochen und das für Jesus investiert. 그것이 지혜로운 Und 것이었잖아요. das war ja ein sehr weises Handeln von ihr. 제가 서울 교회 부사역자로 오랫동안 있었습니다. Und ich war lange Zeit in Seoul Zentralgemeinde als zweiter Pastor. 어시스턴트 파스터. 그래서 이제 담임 목사 밑에서 이제 부사역자로서 이제 했는데, Also ich habe den Hauptpastor halt unterstützt. 근데 지금부터 11년 전에 이제 수원 교회를 맡게 된 거예요. Und vor 11 Jahren war ich dann zuständig für die Suoner Gemeinde. 교회를 맡으니까 이제 달라지는 것이 있어요. Und als ich dann zum ersten Mal für die eigene Gemeinde verantwortlich 내가 war, 부사역자로 있을 때는 전도 같이- 집회할 때 식구들이 많이 참석하고 적게 참석하는 것에 별로 관심, 그러니까 이번에 많이 왔구나 적게 왔구나 그렇게만 생각했거든요. also als ich nicht als Hauptpastor, sondern als den zweiten Pastor da war, natürlich habe ich mich gefreut, wenn viele Teilnehmer an dem Bibelseminar waren. 담임이 되니까 달라진 게 뭐냐면 Aber als ich dann als Hauptpastor in der 전도 Suoner 집회 Gemeinde 때 war, 사람들이 적게 오면요. wenn wenige Menschen zum Bibelseminar kommen, 왜 적게 왔지? dann denke ich nach, wieso sind 잘못한 게 도대체 wenige Leute 뭐지? da? Was habe ich falsch gemacht? 그러니까 있잖아요. 이게 사람들이 오고 안 오고에 신경이 많이 쓰이는 거예요. Und ich habe sehr viel Acht drauf gegeben, ob es viele Menschen also neue Menschen kommen oder wenige Menschen. 아니, 담임이 되니까 마음이 달라지더라고요. Und als ich Hauptpastor war, da hat sich was verändert. 담임이 되니까요. Und als ich Hauptpastor war, 이제 이 형제하고 이 형제 둘이 사이가 안 좋아요. wenn zum Beispiel ein Bruder mit einem anderen Bruder schlechte Beziehung hat 그런데 주일 되면 둘이 같이 앉아 있으면 너무 좋아. und wenn die trotzdem nebeneinander sitzen, dann bin ich sowas von gut gelaunt. 이 자매하고 둘이 이제 막 갈등이 있습니다. Und diese Schwester hat Konflikt mit dieser Schwester. 그래도 나와 자리를 차지해 주면 너무 좋아요. Trotzdem kommen sie 신기하더라고. und sie bewahren ihren Platz, dann bin ich dankbar. 그 담임이 되니까 그 마음 달라지는 것이. Und als ich Hauptpastor geworden bin, da hat sich was geändert. 또 한 가지 제가 뭘 알았냐면 Noch etwas, was ich erkannt habe. 이제 담임이 되니까 구원받은 식구들 신앙생활 다 잘해야 될 거 아니에요. Und ich sollte natürlich darauf achten, dass die errettete Christen gutes Glaubensleben 다 führen. 주님 앞에 귀하게 쓰임 받아야 Sie 되잖아요. sind ja alle wichtig vor Gott. 그런데 누가 신앙생활 잘하는지 못하는지 보게 되잖아요. Und ich habe dann darauf geachtet, wer führt ihr Glaubensleben gut, wer nicht. 그래서 이게 헌금 생활을 정확히 하는 거하고 안 하는 거하고 신앙이 연결된다는 걸 알게 된 겁니다. Und ich habe auch herausgefunden, ob man gut spendet, fleißig, regelmäßig spendet, das hat mit seinem Glauben was zu tun. 저는 다른 사람이 헌금하는 거 한 번도 본 적이 Ich 없습니다. habe noch nie so zugesehen über die Schulter, 누가 wer wie 얼마 viel 했는지 전혀 spendet. 몰라요. Wer wie viel spendet, da habe 근데 ich 이제 auch 우리 keine 얘기를 Ahnung. 하다 보면은 이제 자연스럽게 이제 얘기하게 되잖아요. 얘기하다 보면요.
아, 신앙생활을 이제 정상적으로 하는 사람, 못하는 사람이 이게 물질 생활을 정확히 하는 거하고 관계된다는 걸 자연스럽게 알게 되더라니까요. Aber bei irgendeiner Konversation konnte ich schon herausfinden, zum Beispiel der Umgang mit Geld ist schon, steht in Verbindung mit dem Zustand des Glaubens. 그래서 담임이 되고 난 이후에는 설교 중에서 여러 가지를 설교해야 되지만은 그 중에 하나가 물질 생활을 바르게 해야 된다고 설교하는 것이 목회자 의무라는 걸 내가 알게 되라니까요. Und als Pastor, als Hauptpastor, natürlich müsste ich über viele verschiedene Themen reden, aber ich muss auf jeden Fall über den Umgang, über den richtigen Umgang mit Geld predigen. 그 성경에는 구원 안 받은 사람 구원 받아야 된다는 말씀들이 많잖아요. In der Bibel steht ja, die nicht errettet sind, sie sollen errettet werden. 구원 받은 사람이 이렇게 신앙생활해야 된다, 저렇게 신앙생활해야 된다 말씀들이 많습니다. Und auch viele Worte zum Beispiel, wie die errettete Christen ihr Glaubensleben führen sollen. 그 중에 성경에서 하나 아주 중요하게 취급하는 것이 물질 생활을 바르게 하는 것이 신앙생활에 중요하다고 성경이 분명히 말하고 있는 겁니다. Und davon einer der wichtigsten Säulen in der Bibel für unser Glaubensleben ist der richtige Umgang mit Geld. 그래서 그까지 물질 이렇게 생각하면 안 맞는 거라니까요. 그까지 그 물질이면 아무것도 아니다 이렇게 생각하면 안 된다는 Also deswegen, wenn 말입니다. wir denken, ja, also das Geld ist ja nur noch ein Geld. 이제 그래서 이제 이 전도가 잘 되고 안 되고 하는 것 자체가 이게 물질 생활을 바르게 하는 거하고 연결이 되어 있는 것이 맞아요. Also ob eine Gemeinde gut missionieren kann, schlecht missionieren kann, das hängt ja wirklich mit dem, von dem richtigen Umgang mit Geld. 그럼 우리가 이 신앙생활을 어디서 어떻게 배울 거냐 그 말입니다. Und wie können wir unser Glaubensleben lernen? 우리가 하나님께 드리는 것부터 배워야 되는 것이 맞는 Wir 겁니다. sollten erstmal ja damit anfangen, wie wir unser Geld Gott geben können. 이거 진짜입니다. 제가 담임이 돼 보고서 알았다니까요. Es ist ja echt so und das habe ich erkannt, nachdem ich zuständig war. 저는 부사역자로 있을 때는 되게 좋았거든요. Als ich Nebenpastor war, da war ich schon froh, 왜 내 것만 하면 돼, 할 것만 weil ich 하면 muss 돼. nur noch meine Sachen erledigen. 그리고 이제 저 어려운 문제가 나오면요, 봤을 때 이건 내가 해결 못하면 담임 목사님에게 가보시면 Und 끝이었거든요. ja, wenn ich zum Beispiel ein schwieriges Problem konfrontiere, dann sage ich, oh, vielleicht dann sollen wir das beim Hauptpastor platzieren. 이제 담임이 되고 나니까 Aber als ich Hauptpastor 오만 geworden 것을 bin, 제가 결정을 해야 되는 es gibt 거예요. ja so viele Sachen, wo ich Entscheidungen fällen soll. 우리도 수원도 우리 교회도 한 1,800명 정도 되거든요. Also wir Suhoner Gemeinde, wir haben 1800 Mitglieder. 그러니까 크고 작은 문제들에 대해서 결정을 해야 되니까요. Es sind ja auch kleine und große Probleme. 담임이 힘든 겁니다. Und Hauptpastor ist wirklich anstrengend. 여기 새로 오신 선교사님이 기도 많이 해주셔야 Und der 됩니다. Missionar, der gekommen ist, wir sollen wirklich für ihn viel beten. 그 담임인가 하고 아닌가 하고는 차이가 많이 나요. Weil es gibt ja wirklich viel Unterschied, ob man Hauptpastor ist oder Nebenpastor. 주님의 심판대에 서면은 최종 결정한 담임이 책임지는 거라니까요. Wenn wir vor dem Richterstuhl Gottes stehen, dann müsste der Hauptpastor Verantwortung nehmen. 그 성경에 말씀하기를 가능하면 선생되지 말라고 했습니다. Und die Bibel spricht ja uns deswegen, versuche es nicht Lehrer zu werden. 그 야고보서 한번 봐봐요. Jakobus, 여기 야고보서 한번 봐봐요. Jakobus, 3장 1절 보시겠습니다. Kapitel 3, Vers 1. 3장 1절 내 형제들아 너희는 선생된 우리가 더 큰 심판을 받을 줄 알고 많이 선생되지 말라. Steht ja, werde nicht in großer Zahl Lehrer, meine Brüder, da ihr wisst, dass wir ein strengeres Urteil empfangen werden. 제가 83년도에 거듭났습니다. Ich bin im Jahr 1983 errettet worden 89년에 이제 교회에 들어왔습니다. und 1989 bin ich zur Gemeinde gekommen. 자, 그런데요. 이제 전도를 이제 하면서 저는 이 하나님 말씀 전하는 게 너무 무섭더라고. Und als ich als Pastor da war, ich hatte schon Angst, über das Wort Gottes zu verkündigen. 그래서 제가 이제 결혼해서도 그 교회 갔다가 집에 오면요 책상 앞에부터 먼저 앉았습니다. Nach meiner Ehe war es auch so, nachdem ich von der Gemeinde zurück nach Hause gekommen bin, da war ich immer am Tisch. 제 아내에게 안녕하고 그다음에 책상 앞에서 성경. Zu meiner Ehefrau habe ich dann Tschüss gesagt und ich war immer am Tisch. 그래서 뭐 시간요 뭐 가족의 시간도 제가 원래 처음에 안 내줬습니다. Also ich habe eigentlich sehr wenig Zeit investiert für meine Familie. 그래서 이제 성경 있지 않습니까? 이걸 열심히 익혀야 되니까 열심히 익히고 전도하고 하는데 바쁘다 보니까 아내는 다 뒷전이었거든요. Weil ich die Bibel fleißig studieren musste, um zu missionieren. Deswegen war mein
Frau bisschen halt nicht 그런데 제게 충격되는 말을 제가 하나 들었습니다. an der ersten Stelle, aber ich war eines Tages schockiert, als ich was 제 아내가 gehört 제게 habe. 말하기를 Meine Ehefrau 나도 성도잖아. sagt zu mir, ich bin auch ein Heiliger. 그 말 듣는 순간에 한 대 딱 맞은 거예요. Und da dachte ich bin von irgendwas geschlagen 아 worden. 맞다. Stimmt. 내가 성도 한 사람이 상담하자면 시간을 항상 내준다 그 말입니다. Ich investiere immer meine Zeit, wenn zum Beispiel ein Heiliger oder ein Bruder oder Schwester zu 그런데 mir kommt für 우리 Beratung. 가족과 딸이 있는데 Aber meine Ehefrau und meine Töchter, 거기에는 시간을 안 내준 거예요. ich habe aber so wenig Zeit investiert für sie. 근데 나도 성도잖아 하는 순간에 아 맞다. Und als meine Frau zu mir gesprochen hat, ich bin auch eine Frau, 맞아, eine 가족도 Schwester. 성도잖아. Und da dachte ich, ja wirklich, meine Familie sind ja auch Bruder und Schwester. 그러면 이제 우리 언제 시간을 조금 내 가지고 이렇게 가족과 같이 있는 시간을 가지자 이렇게 하면요. 이제 성도니까 시간 내줘야 되잖아요. Und zum Beispiel, wenn meine Familie plant, du musst diese und diese Zeit für uns freischaffen, dann muss ich das tun, weil sie auch Bruder und Schwester sind. 제가 그 말 안 들었으면 어림도 없지요. 근데 그 말 들었기 때문에 아 맞다. Wenn ich dieses Wort von meiner Frau nicht gehört hätte, 그래서 정신 좀 차려가지고 ich bin endlich zu Sinnen gekommen. 그러니까 이제 좀 가족하고도 가까이 지내고 이렇게 이제 좀 바뀌긴 Und dann 바뀌었는데요. hatte ich wirklich engen Umgang mit meiner Familie. 이게 하나님 말씀을 이게 전하는 게 굉장히 두렵고 무서운 거예요. 왜냐하면 이게 더 큰 벌 받는다고 생각이 나와 Klar, 있잖아요. es ist furchtgebietend, wenn man Gottes Wort verkündet. Also man wird ja strengeres Urteil 그리고 empfangen. 저는요 남에게 싫은 소리 하는 것은 원래 제하고 안 맞거든요. Und vom Charakter her, ich möchte nicht jemanden ermahnen oder tadeln. 제가 Das 살아오면서 kann ich nicht. 남에게 남이 싫어할 만한 소리는 원래 안 하는 게 제 성격입니다. Und ich rede nicht davon, was vielleicht wodurch andere Leute schlecht gelaunt werden 그런데 könnten. 이제 목회를 하다 보니까 Aber wenn ich predige 하기 싫은 얘기를 안 할 수 없는 거예요. und davon, wovon ich nicht gerne sprechen möchte, muss ich sprechen. 왜? 신앙을 세워야 되니까. Weil ich den Glauben von anderen Geschwistern 신앙생활을 aufrichten 잘하게 soll, 만들어야 되니까. damit sie besser ein Glaubensleben führen. 그러니까 제일 하기 싫은 설교가 헌금 설교거든요. Deswegen die Predigt, worauf ich gar keine Lust habe, ist ja halt über Spender. 그런데 담임이 되니까 그걸 하게 되더라고. Aber ich bin Hauptpastor, deswegen musste ich davon 그리고 predigen. 한두 번씩 1년에 한두 번씩 가끔씩은 해주는 것이 그게 성도들에게 유익한 거예요. Und ein, zweimal, vielleicht manchmal im Jahr, müsste darüber gepredigt werden und das ist nützlich für die Brunnenschwestern. 여기 이제 이 프랑크푸르트 교회가 정말 중요한 교회입니다. Und die Frankfurter Gemeinde ist von großer Bedeutung. 어떻게 하면은 이제 프랑크푸르트뿐 아니라 독일 전역에 복음이 활발하게 전해지게 할 수 있을까요? Wie kann das Evangelium verkündet werden? Nicht nur innerhalb von Frankfurt, sondern im ganzen Deutschland 여기에 verbreitet. 있는 구원받은 식구들이 먼저 헌금 생활부터 정확히 하는 걸 배워야 됩니다. Die Brüder und Schwestern, die in der Frankfurter Gemeinde sind, sie müssen lernen, wie der richtige Umgang mit Geld zu schaffen ist. 그러니까 11조 생활하는 것부터 먼저 정확히 배우셔요. Also den Zehnten müssen sie auf jeden Fall richtig abgeben. 어떤 사람은 11조는 율법이다. 아닙니다. Wenn jemand sagt, Zehnten abzugeben ist ja Gesetz. 자, 믿음의 조상 아브라함부터 11조를 했잖아요. Gesetz im Alten Testament. Nein, das stimmt nicht. Also der Glaubensvorfahre Abraham, er hat ja auch den Zehnten abgegeben. 창세기 14장을 한번 보세요. 1. Mose Kapitel 14. 창세기 14장 1. Mose Kapitel 14, 18절입니다. Vers 18. 18절부터 20절까지 읽어보시죠. Kapitel 14, Vers 18 bis 20 werde ich lesen. Aber Melchisedek, der König von Salem, brachte Brot und Wein herbei. Und er war ein Priester Gottes des Allerhöchsten. Und er segnete ihn und sprach, gesegnet sei Abraham von Gott, dem Allerhöchsten, dem Besitzer des Himmels und der Erde. Und gebot sei Gott, der Allerhöchste, der deine Feinde in deine Hand gegeben hat. Und Abraham gab ihm den Zehnten von allem. 자, 이 아브라함이 이제 그 전쟁에서 승리하고 돌아왔습니다. Und Abraham war siegreich nach einem Krieg und er ging zurück. 그때 살레망 멜기세덱이 딱 나타났습니다. Und da kam der Melchisedek, der König von Salem. 그는 지극히 높으신 하나님의 제사장이었습니다. Er war ein Priester Gottes des Allerhöchsten. 그 아브라함을 축복하면서 Hat 말했습니다. Abraham gesegnet und gesagt, 천지의 주제시오 지극히 높으신 하나님이여 아브라함에게 복을 주옵소서. gesegnet sei Abraham von Gott, dem Allerhöchsten, dem Besitzer des Himmels der Erde. 너희 대적을 내 손에 붙이신 지극히 높으신 하나님을 찬송할지로다. Gelobt sei Gott, der Allerhöchste, der deine Feinde in deine Hand gegeben hat.
하며 아브라함이 그 얻은 것 10분의 1을 멜기세덱에게 주었더라. Und Abraham gab ihm den Zehnten von allem. 이 멜기세덱이 누굽니까? Wer ist der Melchisedek? 이거 예수님이라고 설명이 되어 있습니다. Er ist Jesus. 저 성경 찾아봅시다. 히브리서 7장입니다. Hebräer Kapitel 7. 히브리서 7장 Hebräer Kapitel 7, 1절입니다. Vers 1. 1절부터 3절까지 Bis 읽어보시죠. 3, Vers 1 bis 3. Denn dieser Melchisedek war König von Salem, ein Priester Gottes des Allerhöchsten. Er kam Abraham entgegen, als der von der Niederwerfung der Könige zurückkehrte und segnete ihn. Ihm gab auch Abraham den Zehnten von allem. Er wird zuerst gedeutet als König der Gerechtigkeit, dann aber auch als König von Salem, das heißt König des Friedens. Er ist ohne Vater, ohne Mutter, ohne Geschlechtsregister und hat weder Anfang der Tage noch Ende des Lebens. Und als einer, der dem Sohn Gottes verglichen ist, bleibt er Priester für immer. 예. 이 멜기세덱은 살렘 왕이고 지극히 높으신 하나님의 제사장입니다. Und er ist der König von Salem und er ist der Priester von allerhöchsten Gott. 여러 임금을 쳐서 죽이고 돌아오는 아브라함에게 복을 빌은 사람입니다. Und Abraham hat viele Könige geschlagen und er war siegreich und dann hat Melchisedek ihn 예, gesegnet. 아브라함은 일체의 10분의 1을 그에게 나눠줬다고 했습니다. Und Abraham gab den Zehnten von allem. 자, 그 이름을 번역한 적 첫째 의의 왕이요 살림 왕이요 평강의 왕이라 Und 했습니다. wenn man seinen Namen übersetzt, heißt er König der Gerechtigkeit, König von Salem. 이 사람은 아비도 없고 어미도 없고 족보도 없고 시작한 날도 없고 생명 끝도 없다고 Er ist 했습니다. ohne Vater, ohne Mutter, ohne Geschlechtsregister und weder Anfang der Tage noch Ende des Lebens. 그래서 하나님 아들과 방불하여 항상 제사장으로 있느니라. Er ist dem Sohn Gottes verglichen und er bleibt für immer als Priester. 항상 제사장으로 있는데 제사장이 누굽니까? 예수님이 제사장이잖아요. Er bleibt für immer als Priester. Und wer ist der ewige Priester? Er ist der Jesus. 17절 같이 읽읍시다. Vers 17 wollen wir 7장 gemeinsam. 17절. Kapitel 7, Vers 17 wollen wir gemeinsam lesen. Denn er 증거하기를 bezeugt, du 내가 bist 영원히 Priester in Ewigkeit 멜기세덱의 nach der 반차를 Weise 듣는 제사장이라 Melchisedeks. 하였도다. 자, 예수님은 멜기세덱의 반차 차례를 쫓는 영원한 제사장이다. 예수님이 멜기세덱의 반차 쫓는 제사장인 거예요. Jesus, er ist der Priester in Ewigkeit nach der Weise Melchisedeks. 아브라함은 믿음의 조상입니다. Und Abraham ist der Glaubensvorfahre. 아브라함이 멜기세덱의 10분의 1을 드렸잖아요. Und der Abraham hat ja seinen Zehnten zu Melchisedek gegeben. 그런데 그 멜기세덱이 누굽니까? Aber wer war dieser Melchisedek? 예수님이 예수님. Ist Jesus. 예수님이 제사장으로 어디 계십니까? Und Jesus ist als Priester wo? 하나님의 집에 제사장으로 계시잖아요. Im Haus Gottes. 거기에 히브리서 7장 보시겠습니다. Hebräer 7장 Kapitel 7, 26절 Vers 26. 한번 읽어보시죠. Denn ein solcher, 28절까지. bis 28, denn ein solcher hoher Priester hat uns Not, der Heilige, unschuldig, unbefleckt, von den Sünden abgesondert und höher als die Himmel ist, der es nicht wie die hohen Priester täglich nötig hat, zuerst für die eigenen Sünden Opfer darzubringen, danach für die des Volkes, denn dieser Letztere hat er ein für allemal getan, indem er sich selbst als Opfer darbringte. Denn das Gesetz bestimmt Menschen zu Hohenpriestern, die mit Schwachheit behaftet sind. Das Wort des Eidschwurs aber, der nach der Einführung des Gesetzes erfolgte, den Sohn, der in Ewigkeit vollkommen ist. 자, 이스라엘에 12지파가 있지 않습니까? In Israel gab es 12 Stämme 그리고 이제 레위 계통이 제사장으로 역할을 했습니다. und der Stamm Levi, sie fungierte als Priester. 근데 예수님은 레위 지파가 아닙니다. Aber Jesus kam nicht aus dem Stamm Levi. 그래서 구약 시대 때 이스라엘 민족을 하나님이 선택하셨고 레위 지파를 통해서 거기에서 이제 제사장 직분을 아론 자손이 취하겠잖아요. Im alttestamentlicher Zeit hat Gott bestimmt, Israeliten, sie sind ja auserwähltes Volk und auch davon das Stamm Levi sollte ja auch Priesterdienst machen und davon Nachkommen Aarons. 그때는 짐승을 죽이면서 짐승피로 죄를 사함 받았습니다. Und damals war es so, dass die Sünden vergeben worden ist durch das tierische 이건 Blut. 전부 다 그림자였다 그 Aber 말입니다. das war nur alles Schattenbild. 신약 시대 때는 예수님이 제물이고 제사장이라는 In 거예요. neutestamentlicher Zeit, Jesus ist das Opferlamm selbst. 예수님은 레위 계통이 아니라 멜기세덱 계통이다 그 말입니다. Aber Jesus kommt nicht aus dem Stamm Levi, sondern nach der Weise Melchisedek. 예수님은 영원한 제사장인 거예요. Er ist der ewige Priester.
영원한 제사장이 어디 계시느냐? 하나님의 집에 계십니다. Der ewige Priester sitzt wo? Im Haus Gottes. 히브리서 10장 21절 보세요. Kapitel 10, Vers 21. 10장 21절. Kapitel 10, Vers 21. 또 하나님의 집 다스리는 큰 제사장이 계심에 Und da wir einen großen Priester übers Haus Gottes haben. 하나님의 집 다스리는 큰 제사장이 예수님이잖아요. Und der große Priester über das Haus Gottes ist ja Jesus. 하나님의 집은 뭘까요? Und was ist das Haus Gottes? 구원받은 사람들이 하나님의 집입니다. Und wir, wiedergeborene Christen, sind ja das Haus Gottes. 히브리 3장 6절 보세요. Hebräer Kapitel 3, Vers 6. 히브리서 3장 6절. Hebräer Kapitel 3, Vers 6. 그리스도는 그의 집 맡은 아들로 충성하였으니 우리가 소망의 담대함과 자랑을 끝까지 견고히 잡으면 그의 집이라. Christus aber Sohn über sein eigenes Haus, und sein Haus sind wir, wenn wir die Zuversicht und das Rühmen der Hoffnung bis zum Ende standhaft festhalten. 예, 우리 저 디모데전서 3장 15절 봅시다. Und wir schlagen mal auf 1. Timotheus Kapitel 3, Vers 15. 3장 15절 1. Timotheus Kapitel 3, Vers 한번 15. 읽어주시죠. Ich werde vorlesen. Damit du aber, falls sich mein Kommen verzögern sollte, weißt, wie man wandeln soll im Haus Gottes, welches die Gemeinde des lebendigen Gottes ist, der Pfeiler und die Grundfeste der Wahrheit. 자, 그럼 여기 보시겠습니다. 이 그림을 한번 보세요. Ich 여기. habe hier ein Bild vorbereitet. 그러니까 이렇게 되는 겁니다. Oder ich werde was zeichnen. 자, 여기에 멜기세덱이 있었습니다. Und hier gab es Melchisedek. 자, 멜기세덱에게 아브라함이 이제 10분의 1을 바쳤습니다. Und zu ihm hat der Abraham ein Zehntel gegeben. 아브라함은 믿음의 Und 조상입니다. Abraham ist der Glaubensvorfahrer. 그럼 예수님은 멜기세덱의 반차 쫓는 영원한 제사장이 Und 예수님입니다. Jesus ist der ewige Priester nach der Weise Melchisedeks. 예수님은 항상 제사장으로 계십니다. Und er fungiert für immer als Priester. 그 예수님은 교회의 머리고 교회는 그의 몸입니다. Und er ist das Haupt der Gemeinde und die Gemeinde ist der Leib. 그래서 하나님의 집 다스리는 제사장이 계시다. 교회가 하나님의 집이잖아요. Also der Priester über das Haus Gottes und die Gemeinde ist das Haus Gottes. 주님은 머리고 주님 피로 구원받은 사람 몸입니다. Der Herr ist das Haupt und diejenigen, die durch Jesus errettet worden sind, ist das Leib. 자, 아브라함이 10분의 1을 멜기세덱에게 드린 것은 Und Abraham hat ein Zehntel zu 이걸 Melchisedek 멜기세덱이 gegeben 받았잖아요. und er hat es angenommen. 그리고 멜기세덱의 반차 쫓는 제사장이 예수님입니다. Und Jesus ist nach der Weise Melchisedeks gekommen. 예수님이 구원받은 무리 가운데 머리로 계시는 거예요. Und Jesus ist Haupt unter den wiedergeborenen Christen. 그래서 그리스도인이 11조를 드리는 걸 한 주님이 받으시는 거라고. Und daher, wenn die Christen einen Zehntel abgeben zu Jesus, er würde es annehmen. 그래서 성경 마태복음 23장 찾아봅시다. Deswegen, wenn wir mal gehen zu Matthäus Kapitel 23. 23장. Matthäus 23. 23장. Matthäus Kapitel 23. 23절, 24절을 읽어보시죠. Vers 23 und 24. Wehe euch, ihr Schriftgelehrten und Pharisäer, ihr Heuchler, dass ihr die Minze und Anis und den Krümmel verzehntet und das Wichtige im Gesetz vernachlässigt, nämlich das Recht und Erbarmen und den Glauben. Dieses sollte man tun und jenes nicht lassen. Ihr Blindenführer, die ihr die Mücke aussiebt, das Kamel aber verschluckt. 예, 여기에 예수님께서 유대 종교가들을 책망하신 내용입니다. Und hier hat Jesus die jüdische religiöse Menschen getadelt. 너희가 박하와 회양과 근체 11조를 드리되라고 했습니다. Dass ihr Minze, Anis und den Krümel verzehntet. 그런데 율법에 더 중한 바 의와 인과 신은 버려두다. Aber ihr habt ja das Recht, Erbarmen und den Glauben 그런데 vernachlässigt. 이것도 행하고 저것도 버리지 말아야 할지니라. Aber ihr solltet ja das tun und jenes auch nicht vernachlässigen. 소경된 인도자여 하루살이는 걸러내고 약대는 삼키는도다. Ihr Blindenführer, die ihr Mücke aussiebt, das Kamel aber verschluckt. 이스라엘 사람들은 이제 11조 생활할 때요. Also 누가 Israeliten. 채소 한 당 갖다 줍니다. Wenn sie zum Beispiel Gemüse bekommen, 그거 자로 딱 째서 잘라 바치는 ein 거예요. Stück Gemüse bekommen, dann sie messen das mit Linie und sie geben genau ein Zehntel davon. 누가 약초 한 뿌리 갖다 주면 그것도 잘라 바치는 Wenn er 겁니다. zum Beispiel medizinische Pflanzen bekommt, sie verzehnten das auch. 그러면서 이제 그거
그거 안 잘라 바치는 사람은 너 왜 안 잘라 바쳤냐고 이런 식으로 막 이제 공격했던 겁니다. Und wenn jemand kleine Sache nicht verzehntet hat, sie haben direkt kritisiert. Wieso hast du es nicht verzehntet? 여기에 그래서 하루살이는 걸러내고 그 말이 바로 이 말입니다. Aber hier steht ja deswegen, ihr die Mücken aussieht. 그 11조 생활을 하는 사람 중에도 아주 철저하게 안 하는 사람을 가지고서 너 왜 요거 약 뿌리는 왜 안 바치냐 뭐 이런 식으로 하는 사람은 이제 낙타는 삼키고 하루살이 걸러내는 거 똑같아 그 말입니다. Also die religiösen Menschen, die halt Leute kritisieren, die nicht jede Sache verzehnten, sie kritisieren sowas, aber sie vernachlässigen noch etwas Wichtigeres. 자, 그런데 알아야 될 것이 하나 있습니다. Aber was wir 보세요. erkennen sollen ist, 자, 이 아브라함은 율법 시대 이전 사람입니다. Abraham kam vor dem Gesetz Gottes. 자, 아브라함이 있고 이제 한 500년이 지나서 율법이 들어왔습니다. Also 500 Jahre nach Abraham kamen die Gesetze rein. 자, 율법 시대에는 11조가 강제였습니다. 강제. Im Zeitalter des Gesetzes war ein Zehntel zu geben eine Pflicht. 이것은 자발이잖아, 자발. Aber was Abraham gemacht hat, war freiwillig, 그 하나님 은혜와 사랑이 감사해서 자발적으로 드리는 것이었습니다. weil der Liebe, der Gnade Gottes gegenüber sehr dankbar war, hat er freiwillig gemacht. 이제 예수님이 죽으시고 부활하신 이후에 10분의 1을 또 이건 자발적인 겁니다. Also nach dem Tod Jesu Christi, nach der Auferstehung, also ein Zehntel abzugeben, ist wiederum 뭐 11조를 한다고 안 한다고 해서 지옥 가는 그런 문제가 아니다 그 말입니다. wiederum freiwillig, weil wenn man Zehnten abgibt oder nicht abgibt, unabhängig davon kommt man in das Himmelreich. 그런데 이때 율법 시대에 아직까지 구원을 확실하게 경험하지 아니한 사람도 10분의 1을 했습니다. Aber auch im Zeitalter der Gesetze, die Leute, die noch nicht errettet waren, sie haben auch ein 그럼 Zehntel 하나님 abgegeben. 은혜와 사랑을 받은 구원받은 사람은 아브라함이 자발적으로 10분의 1을 하나님께 드린 것처럼 적극적으로 11조 생활하는 것이 그게 합당한 거다 그 말입니다. Also wir Menschen, die durch die Gnade, Liebe Gottes errettet worden sind, so wie Abraham freiwillig ein Zehntel abgegeben hat, sollen wir auch freiwillig das machen. 그 11조 생활을 한다는 것은 9개는 내 거다 그 말이 아닙니다. Dass man ein Zehntel gibt, bedeutet nicht 9 Zehntel gehört mir, 전체가 하나님이라는 것을 하나님 것이라는 걸 나는 인정합니다 하는 표로 10분의 1을 하나님께 드리는 거예요. also sondern 10 bedeutet ja die Vollständigkeit und ein Zehntel davon zu geben bedeutet alles, was ich habe, gehört zu Gott. 11조 생활을 하는 사람은 나는 10분의 9도 하나님 뜻에 맞게끔 잘 사용하겠습니다 그 뜻인 Wenn man 겁니다. ein Zehntel abgibt, das bedeutet 9 Zehntel möchte ich auch gotteswürdig benutzen. 아, 10분의 9는 내 거고 10분의 1은 하나님 거다 그 말이 아니다 그 말입니다. Und ich rede jetzt nicht davon, okay, ein Zehntel gehört zu mir, gehört zu Gott und 9 Zehntel gehört zu mir. 주님은 피로 나를 값주고 사셨고 나의 모든 것은 주님 것입니다. Gott hat mich gekauft durch sein wertvolles Blut und alles, was ich habe, gehört zu Gott. 내가 노동해서 벌었지만 그 모든 것도 하나님이 내게 주신 것입니다. Klar, ich habe zwar dafür gearbeitet, aber was ich davon halt bekommen habe, das gehört zu Gott. 나는 모든 것이 하나님 것이라는 걸 나는 인정합니다. Ich erkenne, dass alles, was ich habe, zu Gott gehört. 그리고 나는 10분의 9도 하나님 뜻에 맞게끔 바르게 사용하겠습니다. Ich möchte den Rest, 그 신앙 also 고백인 거예요. 9 Zehntel möchte ich auch gottwürdig benutzen und es ist ja halt das Bekenntnis unseres Glaubens. 그래서 11조 생활하는 것을 이게 습관화시키는 것이 필요하다 그 말입니다. Und daher ein Zehntel abzugeben, das sollten wir wirklich gewohnheitsmäßig machen. 그렇게 하면은 생을 살아보시면요 이상하게 물질이 나가야 될 게 안 나간다니까 한번 생각해 Und 봐요. wenn Sie wirklich so fleißig ein Zehntel abgeben, vielleicht die Ausgaben, die ich machen soll, 이걸 한번 die 실험을 한번 kann 해보세요. ich mir mal sparen. Lass uns ein Experiment durchführen. 11조 생활을 할 때 하고 11조 생활을 안 할 때 하고 한번 시간 지나 보면 알 수 있습니다. Also Option 1, dass man ein Zehntel abgibt. Option 2, man macht das nicht. 11조 생활 안 하면요 어떻게 하든 간에 10분의 1은 빠져나가. Und wenn man das macht, also ein Zehntel, dann wird natürlich ein Zehntel abgenommen von meinem 10분의 1을 Einkommen. 하면요 할 것도 안 빠져나가 이상해요. Aber wenn ich mein ein Zehntel gebe, dann vielleicht die Ausgaben, die ich machen müsste, kann ich mir ersparen. 이제 그래서 지금까지 11조 생활 열심히 잘해가지고 뭐 있잖아요 잘못되는 사람 없습니다. Ich habe noch nie einen Menschen gesehen, der so fleißig sein Zehntelleben geführt hat und ihm schlecht ging irgendwie finanziell. 그리고 이제 이
물질을 하나님께 드리는 생활을 잘 하는 사람은 나중에 인생도 하나님께 드린다니까요. Und wenn man mit seinem Material Gott also opfert, dann möchte man oder kann man auch sein Leben opfern für Gott. 솔로몬은 식물을 물에 던지라고 했잖아요. Salomo, er hat gesagt, sende dein Brot übers Wasser. 왜냐하면 여러 날 후에 도로 찾을 때니까 드리라고 한 거예요. Weil nach langer Zeit wirst du es wieder finden. 전도 11장 보세요. Wir gehen zurück zu Predigt Kapitel 11. 1절에 내 식물을 물 위에 던지라 여러 날 후에 도로 찾으리라. Sende dein Brot übers Wasser, so wirst du es nach langer Zeit wieder finden. 내게 나가는 게 아니라 여러 날 후에 도로 찾는다고 했습니다. Und es ist nicht so, dass es halt von mir herausgeflossen wird, sondern ich werde es wieder finden. 그리고 여기에 우리 교회 안에서도 선교사로 나간 사람들이 꽤 되거든요. Es sind ja auch viele Missionare, die gesandt worden sind von unserer Gemeinde. 자, 이 물질 생활을 바르게 하지 않는 사람이 인생을 선교에 던지겠습니까? Wenn man sein Materialleben nicht so aufrichtig führt, wie kann man seine Missionsreise machen? 자, 우리의 손과 발을 주님께 드리고 우리가 주님 영광을 위해 살기 위해서는 우리가 지극히 작은 것부터 하는 것을 배워야 되는 겁니다. Unsere Hände und Füße, sie sollen ja für die Ehre Gottes bestimmt sein. Wenn wir Gott verherrlichen möchten, dann müssen wir in kleinen Sachen auch gehorsam sein. 과거에는 신앙을 가진다는 건 거의 다 죽는 거예요. In der Vergangenheit bedeutet es, wenn man sein Glaubensleben führen möchte, man muss ja sein Leben riskieren. 지금 역사 속에서 초대 기도 지금까지 순교당한 사람 숫자 통계 낸 것이 있습니다. Und es gibt ja auch Statistiken, wie viele Märtyrer gab es in der 몇 명 Menschheitsgeschichte. 되는 줄 아시죠? Meinen Sie, wie viel? 한 6천만 명 된다고 합니다. Es sind ja 60 Millionen Menschen, Märtyrer. 그러니까 6천만 명 정도의 사람들이 죽어가면서 복음 전해서 우리가 구원을 받은 거예요. 60 Millionen Märtyrer, die sind ja gestorben, damit wir das Evangelium hören und errettet werden. 우리는 믿음의 선진들에게 많은 빚을 주고 있는 Wir 겁니다. haben ihnen es zu verdanken, 내가 구원받게 된 것도 먼저 구원받은 사람이 희생하고 수고해서 내가 구원받았잖아요. dass wir errettet worden sind. Das war ja möglich, weil die zuvor Erretteten sich aufgeopfert 나 haben. 통해서 30명, 60명, 100명이 구원받아야 됩니다. Und deswegen, durch mich sollen 30, 60, 100 Leute errettet werden. 그럼 더 많은 사람이 구원받으려면 어떻게 해야 될까요? Aber was muss ich ja dafür aktiv tun, damit mehr Menschen errettet werden? 우리가 신앙생활을 바르게 하는 것을 배워야 되는 겁니다. Sollten wir lernen, wie wir aufrichtig leben. 주님께서 이렇게 해보라는 것은 우리를 축복해 주려고 하시는 거라고. Und Gott, wenn er in der Bibel spricht, macht das so mal so. Das bedeutet, wir müssen ja damit experimentieren. 요한계시록 2장에 나와 있는 안디바라는 사람, 안티바. In Johannes Kapitel 2 steht ein Name, steht 그 사람은 Antipa. 석공이었습니다. Und er war ein Steinmeißler. 근데 우상을 만들어 달라고 하는데 우상 안 만들어 주는 것 때문에 이렇게 죽어요. Und er musste in der Art und Weise sterben, weil die Menschen ihn darum gebeten haben, einen Stein zu meißeln für Götzendienst. 계시록 2장에 안디바 나오잖아요. Hat er aber nicht gemacht, also in Johannes Offenbarung Kapitel 2, Antiphas. 그리고 이제 요게 소처럼 만들어 가지고 여기다가 여기 이제 불태워 죽이는 Sie haben 겁니다. in Kuhform das gemacht und sie haben den Menschen dran gelassen und verbrannt. 이렇게 해서 죽임 당한 사람이 안디바잖아요. So wurde er gestorben, also ist er gestorben. 신앙 하나 때문에. Nur wegen 그리스도 seinem 믿는 Glauben. 믿음 때문에. Nur wegen 이렇게 seinem Glauben. 순교 당한 사람 숫자가 너무 많은 Das 거예요. sind ja viel Anzahl von Märtyrer. 이런 사람들이 교회에서 한번 읽어보시면요. 정말 얼마나 많은지 몰라요. Wenn wir die Gemeindegeschichte lesen, dann finden wir so viele Märtyrer. 그래 이런 사람들 보면은요. 야, 참 주님을 위해서 저렇게 죽은 사람도 많고 고난받은 사람도 많은데 나는 도대체 뭐 하고 있냐 그 말입니다. Wenn Sie sowas sehen, dann sollen Sie ja denken, es sind ja so viele Menschen, die so viel gelitten haben für Gott und Gottes Zweck. Aber was mache ich? Wie lebe ich? 여기 이 사람 여기 한번 보시면요. 이분이 저 제임스 찰머즈라는 사람입니다. Und dieser Mensch heißt ja James Chalmers. 그 스코틀랜드 사람입니다. Er ist ein von Scotland. 이 사람은 이제 구원받고 난 이후에 주님 위해서 순교하기를 정말 원했던 Er war 사람입니다. von Schottland und er wollte so sehr märtyrerischen Tod erfahren für Gott. 그래서 여기에
스코틀랜드 여기 사람인데요. Und er kam aus Schottland. 근데 이게 오스트레일리아 가면은 여기 파푸아 뉴기니가 있습니다. In Australien gibt es Papua-New Guinea. 여기에 식인종들이 많이 살았던 거예요. Und dort gab es Menschenfresser. 그래서 몇 년 동안 전도해서 꽤 많은 사람들이 식인종들이 구원받게 됩니다. Aber er hat dort jahrelang missioniert, sodass viele Menschenfresser errettet worden 근데 waren. 제일 무시무시한 식인종들이 있다는 걸 얘기 들었습니다. Aber es gab ja der größte Menschenfresser in einer Gegend. 예수님은 그들을 위해서도 돌아가셨으니까 Aber Jesus, er hat ja sein Leib geopfert, auch für solche 그들에게도 Menschen. 전도해야 되겠다고 Er 들어갔습니다. wollte zu ihnen auch gehen und missionieren. 그런데 1901년에 Aber 1901 이 사람은 그 카니발 여기 식인종들에게 먹힙니다. also von Menschenfressern wurde er gefressen. 그러니까 복음 전하다가 결국 잡아 먹혔어요. Also, er wollte das Evangelium verkündigen, aber er 천국 wurde am 가면 Ende 만날 gefressen. 겁니다. Wenn wir im Himmelreich sind, dann werden wir ihn treffen. 자, 그러니까 여기에 생을 살아가는 가운데 그리스도를 위해서 우리가 뭐라도 하고 가야 될 거 아니에요. Also, während wir unser Leben auf der Erde führen, wir müssen 예수님은 ja auch 나를 irgendwas 위해 machen. 죽으시고 부활하셨고 Jesus ist für mich gestorben, ist auferstanden. 나를 위해 천국을 준비해 놓고 모든 걸 다 준비해 Er 놨습니다. hat das Himmelreich und alles für mich vorbereitet. 그런데 우리가 주님을 위해서 한번 왜 여기 살게 하는 이유가 뭘까요? Aber wieso hat er mir trotzdem Chance gelassen, einmal für ihn zu leben? 열매를 맺게 하기 위해서라고. Damit wir Früchte tragen. 더 많은 사람들이 구원받게 하기 Damit 위해서입니다. mehr Menschen errettet werden. 그럼 우리의 신앙이 성장해야 됩니다. Dafür sollte unser Glauben wachsen. 어떻게 성장할 거냐 그 Wie 말입니다. wächst mein Glaube? 그러니까 우리가 11조 생활도 하고 그다음에 물질을 최대한 나 위에 적게 사용하면서 물질을 활용을 해서 밥도 먼저 사주고 Den Zehnte müssen wir auf jeden Fall abgeben. Wir müssen sehr guten Umgang mit unseren Materialien haben zum Beispiel. 선물도 먼저 다른 사람에게 Ich 하고 gebe wenig 어떻게 aus 하든 für 간에 mich, 물질을 잘 aber 풀어서 7에게 8에게 나눠주라고 했잖아요. Ich gebe für andere aus. Ich lade sie ein. Ich schenke ihnen irgendwas und wir sollen verteilen an die 7 oder an 8. 그래서 이 물질을 활용을 잘하면요, 이제 올해도 몇 사람 건질지 모릅니다. Und wenn ich mein Geld sehr gut verwende, vielleicht dieses Jahr kann ich mehrere Menschen errettet werden lassen. 나 통해서 분명히 30명, 60명, 100명이 구원받는다고 성경이 말했습니다. Durch mich könnten 30, 60, 100 Leute errettet werden. Das sagt die Bibel. 나는 구원받았는데 왜 나 통해서는 30명, 60명, 100명이 구원 안 되냐 그 Ich bin doch 말입니다. errettet, aber wieso werden durch mich keine 30, keine 60, keine 100 Leute errettet? 한 알의 밀알이 땅에 떨어져 죽으면 열매 많이 맺는다고 했잖아요. Wenn ein Senfkorn gefallen ist auf die Erde und stirbt, so wird er viele Früchte tragen. 그래서 희생하고 수고하는 것을 배워야 됩니다. Daher müssen wir lernen, wie wir uns aufopfern, wie wir uns hingeben. 자, 그래서 여기 마지막으로 이거 봅시다. 이게 전도 11장 다시 보세요. Letzter Bibelvers wollen wir auch mal gemeinsam 여기 schauen. 3절을 보세요. Vers 3. 구름에 비가 가득하면 땅에 쏟아지며 나무로나 북으로 쓰러지면 쓰러진 곳에 그냥 있으리라. Wenn die Wolken mit Regen erfüllt sind, so ergießen sie sich auf der Erde. Und wenn ein Baum fällt, ob nach Süden oder nach Norden, an dem Ort, wo der Baum gefallen ist, da bleibt er liegen. 자, 이건 물론 당연한 얘기인데 여기에 중요한 뜻이 들어 있습니다. Es ist ein selbstverständlicher Satz, aber dahinter steckt eine sehr wichtige Bedeutung. 여기에 물 위에 던지라, 이 물도 여러 가지를 뜻하지 않습니까? Und wir haben ja gelernt, sende dein Brot übers Wasser, aber Wasser hat ja auch verschiedene Bedeutungen. 구름도 구름만 말하는 게 아니라 다른 뜻이 들어 있습니다. Wolken hat ja auch verschiedene Bedeutungen. 여기에 성경에서 이 구름이라는 것은 뭘 말하냐면은 항상 구름이 낀다는 말은 환난, 역경, 어려움을 가리키는 거예요. Bewölkt, also wolkig, bewölkt zu sein, bedeutet ja, man hat viele Trübsal, viele Probleme und viele Herausforderungen. 자, 이게 이제 인생에서 먹구름이 많이 끼면 낄수록 뭐가 생기냐면은 이제 구름에 비가 가득하면 비가 쏟아지잖아요. Wenn es bewölkt ist in meinem Leben, was bedeutet das? Also wenn die Wolken schwerer, dann fällt ja irgendwann Regen drauf. 성경에서는 비는 은혜를 가리킵니다. Und Regen bedeutet Gnade 은혜 그리고 말씀 이런 걸 가리킵니다. und das Wort. 그래서 환난, 역경과 어려움 이런 것이 꽉 구름에 비가 가득하면은 쏟아지잖아요. Also Trübsal, Schwierigkeiten, Probleme. Wenn mein Leben davon voll ist, dann kommt die Gnade. 환난, 역경, 어려움이 많으면 많을수록 나중에 인생에서 뭐가 내리느냐, 비가 내리는 것처럼
하나님의 은혜를 넘치게 받는 일이 생기는 거예요. Also wenn wir viele Trübsal, Probleme, Herausforderungen, Schwierigkeiten erleben, dann müssten irgendeines Tages unser Leben gefüllt sein von Gottes Gnade. 자, 보십시오. Schauen Sie mal. 야곱의 12아들이잖아요. Jakob hatte 12 Söhne. 근데 누구에게 구름이 제일 많이 끼었습니까? Welcher Sohn hatte meistens Wolke? 요셉에게 인생의 구름이 너무 많이 목구름이 많이 끼었습니다. Der Josef, sein Leben war bewölkt. 17살에 형들에게 미움받아서 애굽에 팔려가서 13년 동안 죽을 고생하는 거예요. Mit 17 wurde er nach Ägypten verkauft, weil er verhasst worden ist von seinen Brüdern. Und er 인생의 musste 목구름이 너무 많이 끼었습니다. 13 Jahre lang leiden in Ägypten. 그러니까 구름에 비가 쏟아지는 것처럼요. 그런 인생에 넘치는 은혜를 받았습니다. So sehr bewölkt war sein Leben. Deswegen hat er wirklich überaus große Gnade von Gott erfahren. 그는 총리가 되고 그 당대에 아주 가장 위대한 사람이 Wurde 됐습니다. zum Statthalter. Er wurde zu einem großartigen Menschen damals. 이새에게 8아들이 있었습니다. Isais hatte auch 8 Söhne. 그 다윗이 제일 많이 고생했잖아요. David, sein Leben war bewölkt. 10몇 년 동안 그 사울이 죽이려고 해서 도망다니면서 얼마나 많은 눈물을 흘렸습니까? Über 10 Jahre war er auf der Flucht, weil der Saulus danach 인생의 getrachtet hat, 목구름이 너무 많이 끼었습니다. ihn zu töten. Also sein Leben war wirklich bewölkt. 그러니까 구름에 비가 가다가면 비가 쏟아지잖아요. Wenn die Wolken schwer sind, dann wird es irgendwann mal regnen. 내가 남보다 고생을 더 많이 하면은 더 많이 할수록 더 많은 비가 준비되어 있는 거예요. Also wenn ich mehr Schwierigkeiten erleide in meinem Leben, dann werde ich ja mehr Gnade von Gott 더 empfangen. 많은 은혜와 사랑, 그 하나님의 말씀이 깨달아지고 은혜가 듬뿍 내려오는 겁니다. Mehr Liebe, mehr Gnade werde ich von Gott empfangen, weil ich kann ja je mehr Gottes Wort verstehen. 그래서 우리 선교사들 중에도요, 우리 한국에서 목회하는 분하고 해외에서 목회하시는 분 다릅니다. Die Missionare in Korea zum Beispiel oder im Ausland, die sind ja auch anders. 그 어려운 지역에서 목회하는 분들은요, 훨씬 더 많은 은혜의 비를 경험합니다. Also diejenigen, die an einem sehr schwierigen Ort ihr Missionsleben führen, sie würden ja auch dementsprechend mehr Gnade erfahren. 우리 교회 안에서도 보면 어떤 분은 남편이 얼마나 힘들게 하는지 몰라요. Und es sind ja auch Schwestern, die so sehr bedrängt, drangsaliert werden von 인생이 ihren 너무너무 Ehemännern. 힘들어요. Ihr Leben besteht nur aus Schwierigkeiten. 인생에 막 구름이 잔뜩 낍니다. Ihr Leben ist bewölkt. 그런데 하나님이 딱 때가 되면 하나님이 그 사람에게 아주 넘치는 은혜의 비를 내려주시는 거예요. Aber wenn es zu einem richtigen Zeitpunkt kommt, dann wird Gott etwas regnen lassen. 자, 그리고 여기에 Der Regen 성경에 der 뭐라 Gnade und die 말씀하십니까? Bibel sagt noch, 나무나 북으로 쓰러지면 쓰러진 곳에 그냥 있으리라. wenn ein Baum fällt nach Süden oder nach Norden, dann bleibt er, wo er ist. 왜 이야기를 하고 있을까요? Wieso spricht die Bibel davon? 자, 여기에 나무 얘기를 하고 있어요. 나무. Wir reden von Baum. 성경에서 사람을 나무라고 많이 얘기하고 있습니다. Der Mensch wird ja verglichen mit einem Baum in der Bibel. 구원받은 사람은 좋은 나무, Der errettete Mensch ist ein guter Baum. 구원 안 받은 나쁜 나무라고 했잖아요. Nicht der errettete Mensch ist ein schlechter Baum. 그 성경에서 이 나무에 대한 얘기가 굉장히 많은데요. Von Bäumen wird es viel gesprochen in der Bibel. 그래서 보통 사람을 설명할 때 나무로 설명을 많이 합니다. Der Mensch wird ja oft erklärt mit Baum. 자, 그런데 나무로 쓰러지는 나무와 북으로 쓰러지는 나무 얘기하잖아요. Es gibt ja auch Bäume, die nach Norden fallen, nach Süden fallen. 자, 성경에서 북쪽은 하나님 편입니다. Norden ist immer die Seite Gottes. 자, 동쪽은 해 뜨는 쪽입니다. Und Ost ist ja Sonnenaufgang 예수님 쪽입니다. und ist deswegen die Seite von Jesus. 그래서 유다 지파는 동쪽에 진을 쳤고요. Und der Stamm Juda sollte belagern im 예수님은 Osten. 돋는 해로 오셨습니다. Und Jesus ist ja als Sonnenaufgang gekommen. 동쪽은 예수님과 관계가 됩니다. Deswegen Ost hat ja mit Jesus was zu tun. 서쪽은 성령과 관계가 됩니다. Und West hat mit Heiligen Geist was zu tun. 그래서 사도 바울이 이제 동쪽으로 전도하려고 하니까 성령께서 막으셨습니다. Und der Heilige Geist hat es verhindert, zum Beispiel als Apostel Paulus 먼저는 Richtung 서쪽으로 Norden, 가. Richtung Osten gehen wollte. 그래서 복음이 서쪽으로 가서 먼저 터키 쪽으로 갔다가 유럽으로 갔다가 미국으로 가다가 서쪽으로 뺑 돕니다. Und deswegen wurde das Evangelium auch erstmal Richtung Westen verkündet, erstmal zu Mittelost und Europa und Richtung Amerika. 성령 역사는 서쪽으로 삥 도는 Und 거예요. die 이렇게. Wirkung des Heiligen Geistes ist ja erstmal nach Richtung West gegangen. 그런데 남쪽은 안 좋은 곳입니다. Aber Südseite
bedeutet was Schlechtes. 이스라엘 바로 남쪽에 애굽이 있습니다. Also südlich von Israel lag ja 성경에는 이 Ägypten. 남쪽으로 내려가면 전부 다 화가 있다고 되어 있습니다. Und in der Bibel steht ja, weh du, der Versuch nach Süden zu ziehen. 자, 그럼 사람도 보면요, 사람도 죽을 때 북쪽으로 살다가 북쪽으로 탁 넘어지는 사람이 있어요. Es ist ja auch Menschen, die Richtung Norden gelebt haben und Richtung Norden sterben. 남쪽을 향해 살다가 남쪽으로 콱 쓰러지는 사람도 있습니다. Ja, auch Menschen, die Richtung Süden gelebt haben und nach Süden fallen, wenn sie 쓰러진 sterben. 곳에 그냥 있으리라. Und wenn sie fallen, dann liegen sie dort. 주 안에서 구원을 받고 Wenn sie errettet sind im Herrn. 주님을 향해 살다가 Und wenn sie Richtung Herrn 주님 gelebt 안에서 haben 죽는 사람 있는가 und im 하면은 Herrn sterben, 남쪽을 향해서 살면서 주님을 등지고 살면서 오로지 세상 것을 추구하다가 그러다가 탁 쓰러지는 사람도 있다 그 sind 말입니다. ja auch Leute, die Richtung Süden leben, die die ganze Zeit nur weltliche Dinge betrachten und ihren Rücken zugekehrt haben zu Gott und dann nach Süden fallen, das heißt sterben. 중요한 것은 그대로 있으리라. Aber hier steht ja auch, egal wohin sie fällt, 그것으로 영원한 운명이 결정되는 sie 겁니다. bleibt da liegen. Also das entscheidet unser ewiges Schicksal. 그러니까 우리는 주 안에 들어왔습니다. Wir sind in den Herrn hineingetreten worden. 주님 안에서 주님을 위해 살다가 주님 품에 들어가야 되는 거예요. Und wir sollten ja im Herrn, für den Herrn leben, in ihm leben und dann zu ihm gehen. 그럼 주님 위해 살아가는 게 뭐냐? Und was bedeutet es, für den Herrn zu leben? 이 불안정한 세상에서 주님을 위해 살아가는 걸 어떻게 배울 거냐? Wie können wir in dieser instabiler Welt lernen, für Gott zu 나는 leben? 주님 위해 살겠습니다. Aber wenn man sich fest vornimmt, ich 물론 werde für 좋지요. dich leben, ja klar, ist es gut. 그런데 주님 위해 산다는 구체적인 표현이 뭐예요? Aber was ist der detaillierte Ausdruck dafür, für Gott zu leben? 너 시간을 주님께 제대로 드려봐. Investier mal deine Zeit richtig für Gott. 시간을 주변 사람에게 드려보라는 Investier mal 겁니다. deine Zeit richtig für deine Mitmenschen. 그리고 물질을 다른 사람을 위해 잘 사용해보라 그 말입니다. Investier mal deine Materialien gut für die Menschen. 자, 그래서 여기에 우리 수원하고 자매기는 데 있으니까 어차피 저도 또 와야 됩니다. Also wir sind ja Partnergemeinde, Missionergemeinde, also Frankfurter Gemeinde. Deswegen 그래- ich werde oft mal euch besuchen. 다음번에 올 때는 Und wenn ich nächstes Mal da bin, 여기에 식구들이 꽉 차고 그리고 여기에 독일 이곳저곳에 교회가 좀 많이 생겨야 되겠어요. und da möchte ich sehen, dass der Hörsaal voll ist von wiedergeborenen Geschwistern und auch, 분명히 많은 사람이 구원을 받아야 됩니다. auch an mehreren Standorten in Deutschland 우리만 Gemeinde 천국 가면 안 aufgerichtet 되잖아요. werden. Wir dürfen nicht alleine ins Himmelreich fahren. 자, 그러기 위해서는 우리가 먼저 희생하고 수고하는 걸 배워야 돼요. Aber dafür müssen wir erstmal lernen, wie wir uns hingeben und aufopfern. 11조 생활부터 먼저 해봅시다. Also bitte fangen Sie Ihren 10. Leben richtig an. 그리고 이제 월급을 안 버는 사람도 용돈이라도 딱 잘라가지고 주님께 드리는 거 그거부터 좀 배워봐요. Und auch wenn Sie kein Einkommen haben, kein Gehalt haben, bitte lassen Sie trotzdem einen Zehntel zu Gott. 그 나이가 적은 애들에게도 주님께 물질 드리는 걸 배우게 해야 Und auch die 됩니다. kleinen Kinder, sie sollen ja lernen, wie sie mit ihrem Geld umgehen. 아주 옛날 얘기입니다. Und es passierte wirklich von 이제 früher Zeit. 어머니가 이제 이게 100원짜리 두 개를 이제 아들 손에 딱 웅켜 이제 집어주고서 100원은 하나님께 헌금하고 100원은 사 먹는 거다. Eine Mutter, sie hat ja ihren Kindern gegeben halt 10 Cent und sie hat gesagt, also du musst mit 10 Cent dein Essen kaufen und andere 10 Cent musst du zu Gott geben. 그래가지고 네 알았습니다 하고 이제 교회 학교 갑니다. Und dann ja, ist er zur Sonntagsschule 그래서 gegangen 탁 엎어졌어요. und dann ist er gefallen. 엎어서 100원짜리 돈이 쪼르륵 날아가도 돈 흘러가지고 도랑에 톡 빠져버렸네. Und dieser Cent, Münze, ist ja gefallen in einem Abfluss. 하나님 돈아 잘 가라 하고 이제 그 나머지 돈을 Und 다 das 먹는 Kind hat 거예요. gesagt, tschüss, die Münze Gottes und ich habe meine Münze. 아니죠. 내가 못 먹더라도 하나님께 먼저 드리는 걸 배워야 됩니다. Nein, auch wenn ich nicht esse, sollte ich zuerst lernen, wie ich die Münze für Gott gebe. 그러니까 주님께서 어떻게 하는 거 보시잖아요. Und der Herr achtet ja, wie wir leben. 우리가 정말 신앙생활 잘 하다가 주님을 만나야 되겠습니다. Also wir sollten wirklich gut unser Glaubensleben führen und Gott 같이 treffen. 기도하시겠습니다. Lass uns gemeinsam beten.
자비로우신 우리 아버지 하나님 감사합니다. Erbarmvoller Gott, unser Vater, wir danken dir. 저희들을 주의 보배로운 피로 구원해 주신 것을 감사합니다. Hast uns rettet durch dein wertvolles Blut, wir danken dir. 아직까지 이 귀한 복음을 알지 못하고 살아가는 사람이 너무나도 많이 있습니다. Es sind viele Menschen, die das wertvolle Evangelium noch nicht gehört haben und leben. 우리가 최선을 다해서 더 많은 사람들에게 복음을 전해줄 수 있도록 Wir 도와주옵소서. wollen unser Bestes geben, damit wir auch andere Menschen das Evangelium verkünden. 프랑크푸르트 교회 주님이 함께해 주시고 더욱 역사해 주옵소서. Bitte sei bei der Frankfurter Gemeinde mit dabei. 한 마음과 한 뜻이 되어 주님의 영광을 위해 살 수 있도록 도와주옵소서. Lass uns eines Herzens sein, eines Willens sein, sodass wir für dich leben. 주님 앞에 다 귀하게 쓰임 받도록 도와주옵소서. Lass die Geschwister alle vor dir wichtig gebraucht werden. 이기적인 삶을 버리고 이타적인 삶을 살도록 역사해 주옵소서. Lass sie nicht egoistisch sein, sondern altruistisch. 다 30배, 60배, 100배 결실하는 귀한 삶이 되도록 역사해 주옵소서. Lass sie alle 30-fältige, 100-fältige, 60-fältige Frucht erbringen. 주 예수 그리스도 이름으로 Im Namen 기도하옵나이다. Jesus Christus haben wir